Moin, moin. Moin, Meister. Guten Abend. Schreibtisch. Den Kugelschreiber legen mer lieber weg, weil sonst brich ich ihn komplett. Hallo, guten Abend, guten, ja, Nachmittag sagt man nimmer, gell? Ja, Donnerstag is. Seit Dienstag gibt's ja in Anno a neies DLC. Das Ganze hat a paar Probleme gebracht. Deswegen gleich vorweg auf mein Problem. Ich werd en neien Spielstand anfangen, weil der vorbereitete, den, wo mer letzten Donnerstag angefangen haben, nimmer so 100 Prozent funktioniert. Durch das hab ich mir gedacht, mir haben noch nicht so weit fortgeschritten. Mir können noch nei anfangen. Durch das fangen mir heit en neien Spielstand an. Ich hab das Ganze schon vorbereitet, also nicht vorbereitet, ich hab nur in Seed ausgewählt, die Spieleinstellungen, dass mer das nicht heit nochmal justieren müssen, und mir können heit den Moment loslegen mit Aufbau. Da morgen kein Freitag is, kann's durchaus passieren, dass es heit a bissel länger wird, also bissel, nicht viel. Wie immer, kennt's mir. Also so 4, 5 Stunden is nix. Ja, genau. Gibt's sonst noch was? Genau, am Dienstag wollt ich eigentlich streamen, am Dienstag hab ich keine Zeit nicht gehabt. Weil da war ich wieder die Hüfte kreisen lassen. Und ja. Dafür heit und hoffentlich auch vermehrt das ganze Wochenend lang. Ja. Kann man mal speichern, ne? Ich hab nix umgestellt. Na. Ha! Alles beim Alten. Läuft schon kurz, wo es läuft. Schaut relativ gut aus. Jo. Gut, dann tun mer mal Segel setzen. Und zwar hab ich den Seed, für alle, die was wissen möchten, 5471. Degro, guten Tag. Genau. Und da die Probleme leider seit dem Update bestehen, dass Besucherhäfen nimmer da sind, Fruchtbarkeiten nimmer passen oder sonstige Sachen, fangen mer heit nochmal nei an. Is egal. Ich werd aber trotzdem die ganzen Story-Elemente, soweit es irgendwie geht, bis auf Touristen und Highlife, also, ich weiß grad nicht, wie's auf Deutsch heißt. Dächer der Stadt werd ich onscreen machen, Enbesa, Arctis und Crown Falls. Versunkene Schätze werde ich offscreen die Story-Elemente durchspielen. Gut. Da aber uns KI nicht davonläuft, fangen mer mal ganz schnell an mit bissel einer Holzproduktion. Ja, von der Lautstärke her passt's, weil is nicht ganz so easy zum Einstellen gewesen. So. Ich glaub nämlich, musiktechnisch is a bissel laut. Wobei es mir auch irgendwo a bissel täuschen kann. 100. Die Felder bestellen sich nicht von alleine. 100. 99. Und 100. So. So, vom Ausschlag her schaut's gut aus. Und vom Ding her is es ja gut. Ja. Zeit für ein Nickerchen im Stroh. Genau, so glaub ich. Eins, zwei, drei und vier. Braucht man allerdings ein Lagerhaus und eine Straßenverbindung. Mal so. Dann brauchen wir ein paar Wohnhäuser. haben ein neues Zwischenziel erreicht. So. Dann muss des jetzt erst emol ins Laffe kommen, dass ma e bissel Holz kriegen. Pausieren ma do einfach mol zwei Stück. Laffen do zwei Stück, der hat kaa Anbindung. Ja, des is hoffentlich, solang keine Bugs, Update-Probleme wieder kommen, mei Spielstand für die komplette Season 4. Des wäre der Plan. Außerdem, diesmal mit KI, mit dem Georgie Smith und mit dem Hugo. Da haben wir übrigens einen Nicht-Angriffspakt gemacht mit dem. Jetzt e bissel eischmeicheln. Wie schaut's bei dir aus? Leicht eingeschränkt, des lassen ma lieber. Nicht-Angriffspakt, leicht erhöht. Ah, warten ma lieber e bissel. Piraten hab ich diesmal auch aktiviert, aber auf normale Stufe. Also nicht übertrieben. Von dem her schauen ma mal, was das Ganze so bringt. So, da lassen ma uns jetzt auf alle Fälle in der Mitte e bissel frei für Schule, Kirche, Wirtshaus und so weiter und so fort. Genau. Auf jedem Feld wächst auch ein bisschen. So, des lüppt. Da fehlt es an Holz, das macht aber nix. Ah, schade. Archibald Blake is e bissel weit weg. Aber das macht nix. Schicken ma einfach mal unsere Schiffe nach oben. Der hat nämlich Holz im Angebot. Und da gibt's e Aufgabe, die eigentlich immer gut is. Eine Erhaltungsaufgabe. Kämpfen Sie notfalls dafür. 0 von 15. Ja, was soll jetzt das heißen? 0 von 15. Produzieren? Weil dann wird's schwierig. Zwei Holz. Der Anfang is natürlich wieder e bissel schleppend. Oh, das macht nix. Und eigentlich kann ma Fortschritt drin lassen. Handelsrouten, Warnung, Handel. Handel kann weg. Items, Items. Boah. Items, glaub ich, brauch ich net. Besucher und Kulturdiplomat, militärfeindliche Übernahme. Lass ma mal alles e bissel so laufen. Weltausstellung, besondere Besucher, Benachrichtigung. Weltausstellung, Benachrichtigung und da Benachrichtigung. Vorerst. Kann sich jederzeit ändern. So, wie schaut's jetzt mit der Aufgabe aus? Halten Sie in einer Region 0 von 15 einer beliebigen Nahrungsmittelversorgung für 7 Minuten. Heißt jetzt das, wenn ich Fisch produzier, dass das gelangt? Kann die Quest nicht mal anklicken. Bequemlichkeit. Das find ich toll. Hauptsach, die sind schon wieder bei die Arbeiter. 1 von 15. Was heißt das für mich? 2 von 15. Brauchen wir jetzt einfach 15 Fischereien? Okay. Ja, das werden wir hinkriegen. Dann bauen mer mal kurz aus. Ein neues Zwischenziel erreicht. Dann braucht mer Arbeitskleidung. Eins, zwei, drei, eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Da Straße. Oh. Kurze Planänderung. Zwar machen mer das Ganze einmal so. Hammer da eigentlich Platz, aber naja, egal. Ich muss das da leider so lassen. Das bringt mir auch nix. Das Einzige, was ich machen könnte, das war so. Das darf funktionieren. Oh! 23 einer beliebten Nahrungsmittelproduktion. Ich hab keine Ahnung, was das bedeuten sollte. Aber mir ist egal. Schnapsproduktion. Kann man rein theoretisch Da geht dann eine Brücke. Eine große Welle naht. Lass sie dich zu deinen Träumen. Du musst dich dieser Sache mit Haut und Haar verschreiben. Schiffchen? Oh, ich will dir nur den Zahn. Du bist ein Macher. Anarchisten sind Macher. Ah, ich muss nur das im Lager haben. Das erklärt so einiges. Schönen Tag auch. Weil das reicht aktuell so. Da aber trotzdem sagen. Bauen wir da noch ein paar. So, das passt dann. Da kommt dann einfach, kommen so Schafe außer. Das hilft leider nicht. Das ist natürlich jetzt blöde, weil wir mir noch kein Segel nicht bauen können. So, Feuerwehr. Kommt natürlich ziemlich zentral. Und es gibt eine neue Aufgabe. Ich brauche Hilfe bei einigen kleinen Problemen. Ich wünschte, ich könnte Ihre 20 Tonnen Holz. Auf jeden Fall braucht man mehr Schnaps. Da eigentlich relativ viel, sag ich jetzt einfach mal. Kriegt er eigentlich irgendwann ein Problem? Ehre, wem Ehre gebührt. Eigentlich nein. Ein Hof ohne Felder? So. Die annern kann ma dann woanders aa hiebaue, aber is egal. Versorgung reicht aktuell aus. Versorgung is mehr als genügend. Mir können unsere Stadt a bissel erweitern. Das is natürlich schon mal sehr blöder Platz. Wollt's nur schon mal erwähnt haben. Für spätere Zeiten und so. Aber was soll der Geiz? Zumindest haben wir genug zu essen. So, Arbeiter. Wirtshaus haben wir noch zum Bauen. Eigentlich eins der wichtigsten Gebäude. Und apropos Holz. Ehrliche Arbeit. Mehr wollen wir nicht. Aufgabe gibt's aktuell keine. Das haben wir uns verdient. Zufriedenheit is so lala. Komm, gib mir 10 Holz. Komm. So. Dann sind die jetzt sehr zufrieden. Brauchen wir noch a bissel Arbeiter. Und dann kümmern wir uns um Lehm. Lehm haben wir da schon vorhanden. Einmal so. Müssen wir dann nur noch Ausbau, kost 100 Arbeitskraft. Und da brauchen wir noch ein paar Arbeiter. Sollte ma hiekriegen. Auf jeden Fall brauchen wir mehr Holz. So. Hier ist jeder Tag ein Markttag. Brandwahrscheinlichkeit sehr hoch, das is e ganz e schlechte Idee. Vor allem bei den Schnapsproduktionen is das ganz schlecht. Schnaps ohne Feuerwehr is e Todsünde. Is leider so. Ein Konkurrent hat eine Siedlung errichtet. Zur Stelle. Is der des Wahnsinns? Gut. Stahlträger brauch ich jetzt eigentlich nicht mehr. Ihre Majestät wird erfreut sein. Koordinaten gesetzt. Das is jetzt eher kontraproduktiv. Mach es auf deine Weise. Nein, wirklich. Du allein entscheidest. Geh da raus und tu es. Sei impulsiv. Ich versuch's. Mehr wie versuchen kann ich's net. Es is schwierig. Auf jeden Fall pushen mir die davor. Weil der hat jetzt eigentlich e relativ schöne Insel. Wobei es da herunten e ähnliche gibt. Oh Gott, zwei Zink, zwei Kupfer, zwei Eisen, zwei Steinkohle. Das is ja e perfekte Insel. Wahnsinn. Ja gut, da is so was Ähnliches. Die werden wir uns wahrscheinlich mehr dann krallen. Hoffentlich. Fruchtbarkeiten. Ja, Hopfen zumindest, aber auch wieder Salpeter. Wein. Felle. Und wir werden uns wahrscheinlich so was da holen. Oder die da. Die is auch in Ordnung. Von den Minen her, von dem Lehm her und so weiter und so fort. Is vollkommen in Ordnung. Aber alles mit seiner Zeit, würd ich sagen. Keine Offiziere auf meinen. So, das werden wir hiekriegen. Hoffentlichst. Wenn net, brauchen wir ein neues Flaggschiff. Sie haben ein neues Zwischenziel erreicht. Oh, das hilft dann net. So, eine Hafenstadt haben wir jetzt mittlerweile erreicht. Das is schon mal gut, mir müssen auf jeden Fall unsere Stadt erweitern. Schiff unter Beschuss. Die Frage is, wie schlimm is? Admiral auf der Brücke. Net schlimm anscheinend. Das bissel Schiff unter Beschuss is jetzt ka Weltuntergang, net? Okay, das dad funktionieren. Gut, Schule müsst ma dann irgendwie da herunten positionieren. Das zufriedene Lächeln am Ende wiegt alle Unannehmlichkeiten auf. Aufgabe? Beweisen Sie, dass Sie mehr sind als ein Schaumschläger. Da teilen wir wohl die gleichen Ansichten. Segel! So, Zeitung. Wir brauchen eigentlich Money. Spitzel und Gehirnwäsche. Sie müssen stolz auf sich sein. Ich stolz? Eigentlich ja. So. Erste Lehmproduktion läuft. Wir kümmern uns hier um alles. Ich werde einen Moment lang die Füße hochlegen. So, wahrscheinlich werden wir das so bauen. Also Segelschiffswerften haben. Einfach für Linienschiffe und solche Arten. Genau, Kirche, dann brauchen wir eigentlich Wurst. Weil mir is wurscht. Das dort. Bereit für neue Befehle. Her mit dir. Okay. Ab sofort an jeder Stelle. Ich weiß, Sie sind beschäftigt, aber ich habe da eine Bitte. Vielleicht setzen wir da noch irgendwie was anderes hin. Mag ich. Ich würde Sie nicht danach fragen. Haben Sie einen Moment? Eine Ziegelei fotografieren. Oh. Nicht übel, Boss, wirklich. Dann machen wir das Ganze so. So funktioniert's. Sehr schön. Dann produzieren wir mir Ziegel. Dann bauen wir noch ein paar Häuschen. Sitzen Sie da nicht rum, geben Sie schon her. Ihre Arbeit hat sich ausgezahlt, so wie sie es immer tut. Koordinaten eingezeichnet. Ja, ja. Holz und Stahl. Dann holen wir uns die zweite Insel da. Beziehungsweise da war eigentlich noch Öl, Eisen und so weiter. Allerdings kann ich auf das Öl verzichten, weil da zeig ich's lieber von der neuen Welt außer. Ich hol mir allerdings die zur Sicherheit. Damit ich einfach vorbereitet bin auf irgendwelche Krisen oder Sonstiges. Das is a bissel besser. Da fallt a Wirtshaus, weil mir da koa Straßenverbindung nimmer haben. Das is a bissel schlecht. Die Frage is halt allgemein, ob ma da in die Richtung noch relativ viel bauen, weil ich glaub, mir machen da mehr Versorgung, weil, was ich seh, is Schnaps eh schon wieder Problem. Von dem her is ja das eh hinfällig. Braucht ma dann noch eine Lehmproduktion. Können ma nämlich dann a Getreidesilos bauen. Seit wann? Ernsthaft? Okay. Also normalerweise waren die immer an die Gebäude dra. Anscheinend jetzt nimmer. Also ich sag so, ich find's gut. Aber okay. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Zur Stelle. So, Kontor bauen. Ist attraktiver geworden. Unterhaltskosten und Brandgefahr weniger. Weg damit, bringt Geld. So, noch a bissel Stahl, dann bin ich zufrieden. Wobei mir da eigentlich mehr als genug dann hätten. Wir helfen, wo wir können. Gott, ich bin voll mit Holz. Könnt eigentlich Stadt bauen wie der Weltmeister. Einsatzbereit. Okay, hat vielleicht doch nicht ganz so funktioniert. Aber egal. Lehmgrubeausbau. Haben wir noch Arbeitskräfte? Eigentlich ja. So. Zu einem Schoner steht bereit. Nach oben. Holen wir uns gleich die nächste Insel. Also da herunter oder so. Oder die da. Oder irgendeine andere Großinsel. Das is jetzt die Frage. Da wird ma halt benannt, die wird auch nicht weit weg. Die hätt auch alles. Plus zusätzliche Minen. Ich glaub, wir holen uns die erstmal. Dann haben wir drei große Inseln, das reicht für uns eigentlich aus. In der Regel. Da haben wir Aufgabe. Was gäbe ich alles dafür, nur ein kleiner Hoffnungsschimmer. Oh! Die Menschen sind glücklich, hart zu arbeiten, wenn sie wissen, es ist für einen guten Zweck. Also, wie weit is denn KI? Hier, und stellen Sie etwas Sinnvolles damit an. Ich denke kurz vor Handwerker. Mit Sicherheit. Uns fehlen Waren. So, ausbauen. Und zwar sofort. So. Läuft. Treibgut hole ma. Das dauert noch e bissel. Warnung, eins Ihrer Schiffe wird angegriffen, dies war Aufgabe. Kirche einmal ausbauen. Dann Wurst. Eins, zwei, drei, vier. Geht sich net aus. Wecken Sie mich, wenn's weitergeht. Vier, fünf. Eins, zwei, drei. Dann brauchen ma allerdings da mehr Getreidefarm. Für die ganzen Silos. Mal schauen. Eins, zwei, drei, vier, fünf, vier, fünf. Rücken Sie endlich damit heraus? Ja, gerne doch. Gut gemacht. Das reicht dann für eins, zwei, drei. Sie blühen auf. Möglich, ja. Die brauch ich eigentlich noch net. Wie schaut's denn allgemein aus? Arbeitskleidung wird Mangelware. Einmal Silo. Das reicht aber eigentlich nimmer. Das ist jetzt eigentlich das Schlimmste. Ich hab zwar jetzt schon Mangel an Schafe, aber bald nimmer. Bei mir ist eigentlich schwierig. Ihre Stadt ist attraktiver geworden. So, einmal zurück. Einmal. Sind unterwegs. Ja, was hast du für eine Aufgabe? Na, das gibt dem Leben doch erst die... Gehen Sie, beweisen Sie sich. 12 Tonnen Segel. Wird ein bissel schwieriger. Apropos Segel, wollt ich ja sowieso da bauen. Natürlich ist das jetzt da auch möglich. Bereit für neue Befehle. Auf jeden Fall brauchen wir auch noch eine Stahlproduktion. Wird zwar ein bissel schwieriger. Aber kriegen wir hin. Das sind zwei Eisenminen. Man sollte meinen, die Erinnerung an diese schreckliche Zeit würde irgendwann verblassen. Schade. Ich mach ja gar nichts. Ist scheiße da. So, dann brauchen wir noch Köhlereien. Und ein Lagerhaus. Oder zwei. Wir sind völlig unterbesetzt. Wann geht's hier denn mal weiter? Ja, ja, ich weiß nicht, wann's weitergeht. Ich finde Ihren Standpunkt mehr als fragwürdig. Fragwürdig? Okay. Ich glaub, der hinter. Wenn wir sowas früher oder später benötigen. Schule hab ich mir fast gedacht, die geht da nimmer hin. Aber eine Polizeistation. Die brauchen wir auf jeden Fall, weil für den Fall der Fälle und so. Man weiß ja nie. So, das gelangt aktuell für alles. So, wie schaut eigentlich unsere Segelproduktion aus? Ah, das können wir da warten. Dann liefert man ihm die 12 Tonnen Segel. Und der Hugo hat auch schon wieder Aufgabe für uns. So. Steuermann. Ab da, ja. Gekommen aus aller Her Was hast du für mich? Du bist jetzt Teil. Die leiseste Andeutung eines Erfolgs wäre immer nur deine Andeutung von Erfolg. Diplomatie steigt aktuell. Im Gegenteil. Unsere Welt. Ich brauche keine Almosen. Sei froh, wir lassen nur selten jemanden. So, einmal bissel eischleime. Dann bauen wir mal wieder ein paar Häuschen aus. Das Gras auf der anderen Seite ist viel grüner, ich weiß. Du musst dich dieser Sache mit Haut und Haar verschreiben. Neue Befehle? Also das muss eigentlich so funktionieren. Dann muss das definitiv oba. Das da umme. Funktioniert aber aa net ganz. Eine Siedlung errichtet. Dann meckert der. Dann meckern die. Die kriegen aber so Straße. Die kriegen so net. Dann funktioniert's wieder so. Dann funktioniert aber das andersrum genauso. Hast du erreicht, wonach es die Menschen dürstet? Ich denke. Das Volk liebt diejenigen, die sich unabdinglich machen. Da haben wir jetzt das nächste Problem. Funktioniert höchstens so. Das is aber net optimal. Aber das geht immerhin noch. Das hält sich in Grenzen. So. Versorgungstechnisch wird's auf jeden Fall schon wieder schwierig. Das ist definitiv sicher. Wir helfen, wo wir können. Man pflügt keinen Acker in Über da? Ist diese leidige Schoner steht bereit. Sitzen Sie da nicht rum. Ehre, wem Ehre gebührt. Plus 3. Es sinkt so schnell wieder bei ihm. Der Wahnsinn. Auf alle Fälle sind die schon Stufe Handwerker und gängen in die neue Welt. Ruder übernehmen! Wie kann man das Ganze ja verkaufen, seh ich grad. So, Geldmangel haben wir aktuell nicht wirklich. Holzmangel eigentlich aa net. So, mit, nemmen mer lieber e paar Ziegel mit. Wobei mer Ziegelmangel aktuell aa net wirklich haben. So, da fehlen e paar. Net viel. Es gibt eine Menge zu tun. Was führt Sie zu uns? Zeit für Der kann pausiert werden. So, Schafe passen zu 100 Prozent. Schwein is e bissel zu viel. Das macht aber nix. Frosch im Hals. Arbeitskleidung dät mer brauchen. Funktioniert. Mir brauchen Arbeitskräfte. Die kriegen dann demnächst Seife. Und Brot gang aa. Wurst is sowieso zu wenig. Also. Wir sind viel zu wenige. Ja, is logisch. Seife genauso. Mir kann mer eigentlich auf der Insel da jetzt Brot und Bier herstellen. Das Schlimme is, dass eigentlich brauch ich Bier net herstellen, weil ich e Bilanz von sehr gut hab. Hätt aber Bock, da e zweite Insel aufzuzweigen mit Getreide und Hopfen und Kartoffelfarmen. Und vielleicht aa Schnapsbrennereien. Je nachdem. Aus dem Grund werden wir uns mir da e zweites Imperium aufbauen. Und zwar können wir wieder irgendwo Holzfäller bauen. Eins, zwei. E bissel zurück. Es mangelt an Arbeitskraft. Das erledigt sich gleich, keine Sorge. Bauen wir da kleine Stadt. Also mehr als Arbeiter werden wir da nicht erreichen. Das is so sicher wie das Amen in der Kirche. So, auf jeden Fall brauchen wir noch Feuerwehr- und Polizeistation. So, dann brauchen mer widder Holz. Ei, ei. Ziegel is voll? Wow. Dann brauchen mer einfach zwei Segelschiffswerften. Holz is net so viel da. Bringen mer einfach widder um. Der hat schon widder Aufgabe. Beweisen Sie, dass Sie mehr sind. Da teilen wir wohl die gleichen Ansichten. Steuermann! Ihre Majestät wird. Koordinaten gesetzt. Okay, das is jetzt ko Hexenwerk. Man ist schuldig. Sie kommen ganz leicht davon. Steuermann! Mach es auf deine Weise. Nein, wirklich. Du allein entscheidest. Du bist nur das Sprachrohr. Herrsche nicht wie ein Herrscher. Sei redlich und verkünde das Wort. Uff. Dann kann dir nichts geschehen. Das hilft net. Sie sind auf dem richtigen Weg. Zu viel Wahrheit, zu schnell dargereicht, kann den Wandel Einsatzbereit. gefährden. Es mangelt an Arbeitskraft. Ich kann dir nur den Zahnschlüssel reichen. Die leiseste Andeutung eines Erfolgs wäre immer noch deine Andeutung von Erfolg. Segel setzen! Oh, die Aufgaben. Schlimm. Bereit für neue Befehle. Dann fährst du da rüber. Segel! Die Gelegenheit ist noch immer günstig. Steuermann? Muss da hin, das is dann das. Ah, jetzt wird schon. Alles wird gut. So, wie gesagt, da herüben dann stapeln sich hier. Unser Produktion von Brot, Bier und so weiter. Brot is wahrscheinlich auch so e Geschicht. Genau. Ich kann Mehl noch mache, aber dann is Ende. Sache erledigt. Ihre Arbeit hat sich ausgezahlt, so wie sie es immer tut. Wir helfen, wo wir können. Das Schlimme is ja das, dafür, dass ich so viel Aufgaben mach, steigt unser Ding net. Wie sind denn die eigentlich untereinander? Nicht-Angriffspakt für 5 Stunden. Erlösen Sie mich. Ein gerechtes Ende. Neue Befehle? Kann en Schoner und e Kanonenboot bauen. Brauch 750 Handwerker. Ich hab nichts dagegen. So weit bin ich leider noch net. So. Wir haben immer noch Arbeitermangel. Ich kann aber aktuell net mehr da wie Schule bauen. Weil Wir machen das Beste aus unserem Fisch fehlt. Es mangelt an Arbeitskraft. So, Bauern werden immer mehr. Das ist er, der Wandel. Neue Befehle? So, du musst wieder nach oben. Du hast eine Aufgabe für mich. Mein Magen, und ab geht die Post. Wir helfen, wo wir können. 40 Tonnen Bretter. Locker easy. Die Flammen sind außer Kontrolle. Die haben unser leichtes Geld. Sie haben es in vollen, wenn ich mir diese kleine Flapsigkeit erlauben dürfte, allererste Sahne. Allererste Sahne. Wir sind viel zu wenige. Des macht doch nix. Is jetzt noch net besser. Wie die Made im Speck. So. Jo. Es wird. So, und dann kümmern wir uns um Brot. Brot, Bier und so weiter. Eins. Zwei. Drei. Hast du deinen Beitrag geleistet? Vier. Also das ist ja mehr als perfekt. Gebäude wurden zum Raub der Flammen. Nein, ich kann's Loghaus nimmer aufbauen. Schade. Und Arbeitskraft. Du hast die Aufgabe gemeistert. Du gehst frei und ungebunden. Ruder übernehmen. Einfach Holz da herliefern und dann mit dem machen wir die Handelsroute. Ich werd jetzt da net Mehl transportieren. Ich werd jetzt da noch drei Hopfenplantagen aufbauen. In der Hoffnung, dass wir dann alles versorgen können. Was ich zwar vielleicht net ganz glaub, aber wer weiß. Weil dann haben wir Brot auch und dann können wir die aufsteigen lassen. Was eigentlich schon mal sehr wichtig ist. Apropos Brot. Wir brauchen eine Mühle und ein paar Bäckereien. So. Wo ist mein Schoner? Na, komm gleich. Was braucht der lang? Gut, mit Gegenwind. Okay. Alles klar. So, wie schaut's aus? Aufstiegsparty? Nein? Ja, nein, vielleicht. Dauert noch. Okay. Dann bauen wir mir in der Zwischenzeit bissel einen Wald. Auf alle Fälle wird da irgendwo mei Stadt ghearen. Das heißt, ich werd sehr wahrscheinlich irgendwie ein bissel freilassen. Für eventuelle Schienen. Die wahrscheinlich von der Richtung irgendwo kommen werden. Es mangelt an Arbeitskraft. Wahrscheinlich da irgendwo unser Kraftwerk. Kimmer schun uffsteigen? Mein Gott. Echt mehr Fisch? Okay, dann mache mer mehr Fisch. How much is the fish? Fish is much. Muchy fishy. Do misst ich, ich hab die noch net emol alle ausbaut. Einsatzbereit. Dann Handelsroute, neue Gruppe erstellen. Von hier nach da. Und zwar hauptsächlich Weizen und Hopfen. Eigentlich braucht mer noch aa für Snabbes. Wobei mer Snabbes da herstellen können. Auf unserer Hauptinsel, sag ich jetzt einfach mal. Ich hab meine Familie bei mir. Was will man mehr? Eine Schaffarm bauen mer do. Weil ich denk, do gelangt aa net. Oder? Na, wobei. Vielleicht braucht mer doch noch eine. Aber is egal. Auf jeden Fall is Arbeitskraft in der ganzen Stadt ein Problem. Und Ding is ein Problem, Bilanz. Oh naja, das is ein anderes Problem. Jeder muss für sein täglich Brot arbeiten. Eine Abholaufgabe. Kämpfen Sie notfalls dafür. Retten Sie Priester oder drei Häftlinge. Sind unterwegs. Natürlich Priester, weil do san mer in der Näh. Wo haben mer die Aufgabe angenommen? Kääni Ähnung. Is aber egal, weil wenn du do bist, dann sagst du mir Bescheid. Ich ahne Gutes in Ihnen. So, jetzt kommt Arbeitskraft. Dann werden mer do noch ein bissel Schnaps herstellen. Also erstmal für die Bevölkerung. Is ja klar. Die Bevölkerung is ja das Wichtigste. Brauchen mer eigentlich zwei. Einige Felder könnten helfen. Plus Feuerwehr. Passt. Versorgung sichergestellt. Für Zufriedenheit is aa gesorgt. Schoner steht bereit. Also, was mer liefern, is eigentlich ziemlich egal, oder wie? Okay. So, Schnaps. Arbeitskleidung, Wurst. Ich könnte dich zum Weinen bringen, wie ein kleines Kind. Mir kann aber noch ein bissel Produzieren. Vielleicht a bissel too much. Aber det macht nix. Der funktioniert auf 200 %, obwohl das Silo ganz woanders platziert is als vorgesehen. Aber ich bin fein mit. Das müsst jetzt dann eigentlich besser sei. 18. 18, so passt's besser. So, Schweine wird aktuell mehr verbraucht als produziert. Ah, jetzt nimmer. Mir brauchen mehr Getreide. Braucht ma net, weil mir liefert ma ja Getreide von da herüben. Das aktuell relativ gut funktioniert. Zeitung, darf ma net vergessen. Und zwar einmal Money. Einmal Verbrauch. So, Schiff müsst dann demnächst eintrudeln. Das kommt dann sowieso woanders hin. Sie haben an Einfluss gewonnen. Genauso wie den, dann möcht ich da aa wegkommen. Dann kann ich da Uni oder irgendwie sowas platzieren. Kirche an sich kann da her. Is da gut aufgekommen. Bei Bauern werden ma nimmer so viel brauchen. Bin mal ungefähr. Sie haben da etwas für mich, nicht wahr? Nutzt mir eigentlich aktuell gar nix, glaub ich. Was ich da jetzt fabriziert hab. Aber is egal. Ja, ich hab was. Mit welcher Entschlossenheit Sie die Dinge anpacken. Wir helfen, wo wir können. So, da da kein Schiff nimmer herum is, machen ma das Ganze so. Das läuft. Mir könnten jetzt rein theoretisch Schnaps. Was gäbe ich alles dafür? Das Gesetz ist heute auf Ihrer Seite. Transportieren. Wir liegen Ihnen wirklich am Herzen, oder? Also aktuell kommt Brot einer. Um oft einmal was zum Trinken holen. Dann können mir die schon langsam aufsteigen lassen. Propaganda find ich aktuell gut, hat keinerlei Nebeneffekt. Plus 5 Zufriedenheit. Ich verlange von meinen Leuten nicht mehr als von mir selbst. Tag und Nacht. Mal schauen, wie wir das weitgehend dann später lösen. Auf jeden Fall können wir jetzt einmal Steinstraßen zeigen. Weil aktuell haben wir's. Weil, wie gesagt, ich hätt gern da irgendwo im Zentrum meine Handwerker, Ingenieure, whatever. Und auf jeden Fall können wir da nicht aufsteigen, genau. Das heißt, wir werden mal Warendepots bauen. Dass wir einfach ein bissel mehr Lagerfläche haben. Weil man weiß ja nie. Koordinaten eingezeichnet. Warum sind drei? Keine Ahnung. Kommen Sie mir bloß nicht mit Schiffen. Beweisen Sie, dass Sie mehr sind als ein Schatten. Da teilen wir wohl die gleichen Ansichten. Bauen Sie Handelskammern. Rücken Sie endlich damit her. Ich weiß das sehr zu schätzen. Neue Befehle? Gott richtet jene, die etwas zu verbergen haben. Aktuell nix Vernünftigs. Haben Sie einen Moment? Ja. Erretten Sie mich aus dieser quälenden Ratlosigkeit. Es geht um ein ganz neues Geschäftsfeld. Ich erkläre Ihnen jetzt mal, wie man Handelsverträge schließt und wie Sie Ihre Speicherstadt ausbauen können. Sie geben uns eine Stimme. So, das is jetzt genau der Punkt, Lassen Sie uns das alte Fernrohr wo man möglicherweise überfordert werden könnte. Nun, genieße den goldenen Käfig, den du für dich gebaut hast. Betonung liegt auf könnte. Sie haben ein neues Zwischenziel erreicht. Mir ist schwindelig vor lauter Dankbarkeit. Zur Stelle. Friede und Wohlstand. Handeln wir fair und Ja, gerne doch. Schluckspecht. Schiffsbaumeister, Geschick und Navigation. Gefechtskunde, Navi. Bist du her? Hammer kaa Schnaps? Das geht net. Hab die Pfeife eingemottet, als der Husten schlimmer wurde. Vor allem waren das zusätzliche Ressourcen. Lassen Sie es mich nicht bereuen. Ja, okay. Von mir aus. Ja, Schnaps. Schnaps, das war sein letztes Wort. Feuerwehr. Einige Felder könnten helfen. Schönen Tag auch. Jetzt bauen wir da einfach noch Getreide her. So, dann is das aa versorgt. Hammer wieder Schnaps mehr als genug. Brot is e Problem. Braucht ma doch Rüben. Zwei Getreidefarmen mehr. Eigentlich Brauchen mir aa Mälzerei. Und zwar Brauereienbau. So, Feuerwehr is am Start. Passt. Als nächstes san Fenster dran. Achtung, der Boss. Wir drehen hier nur noch Däumchen. Kanonen. Ein goldener Käfig. Brot is noch immer a bissel schwierig. Mir müssen mal kurz warten, bis dass mir Schnaps kriegen, beziehungsweise, wie schaut's denn da mit Schnaps aus? 35 Tonnen. Is jetzt net unbedingt viel, aber is aa egal. So. Du bist jetzt Teil von etwas. Geh da raus und tu es. Sei impulsiv. Ruder übernehmen. Weil eigentlich kannst du da herumbleiben und die Aufgabe machen. Holter die Polter. Ja gut, dann is egal. Sind unterwegs. Dann kannst du hersegeln, ne? Da müssen mir uns wirklich mal Gedanken machen, ob mir net mit dem Schiff trotzdem dann demnächst die Expedition starten werden. Gut, der fährt jetzt da um mit a bissel Getreide und Hopfen. Deswegen müsst eigentlich unser Gehalt steigen, beziehungsweise unser Einkommen. Genau. Und mir können a paar Handwerker machen. Sie haben ein neues Zwischenziel erreicht. Handwerker. Handwerker is wichtig. Ohne Handwerker kann man nix bauen. Unter dem Kragen. Kann weg, oder? Braucht man doch nimmer. So, da, wie gesagt, kommt dann das andere Ding hin. Fensterfabrik kann man eigentlich rein theoretisch aufbauen. Und zwar eins, zwei. Da müssen wir schon. Na, das is saublöd. Okay, dann können wir das da mitmachen. Machen wir das Ganze so. Anstrengend. Langt's jetzt ernsthaft net zu deim zwoaten? Ah, braucht man so gar net. Zwei, drei, vier, da braucht man Ziegel. Medusa is da. So, du kannst abladen. Und eigentlich Ziegel. Ruder übernehmen. Ihre Majestät ist nicht. Kaufen wir uns den ersten Clipper. Und gehen wir mit dem dann auf Expedition, weil dann kann man eigentlich auch schon wieder Schnaps mehr als genügend haben. Versorgungstechnisch is Bier Mangelware. Kann aber aktuell so weiterlaufen. Das is jetzt kein Problem net. Mobilisieren wir mal kurz ein paar Feuerwehren. Setze mer da dann die nächste. Da müssen mer dann aa mal schaue, wie es weitergeht. Stern ist am Sinken. Königin verschwindet, gesunkene Schätze, gesunkene Schätze. Mir kommen nach Crown Falls. Is auch wichtig. Hat sich gedreht. Segel setzen! Sollen mer jetzt ernsthaft den da verfolgen? Ruder übernehmen! Koordinaten gesetzt. Ruder übernehmen! Das Schlimme is ja, dass du musst da dabei bleiben. Koordinaten gesetzt. Kannst du nicht stark aus. Das einzig Gute is, dass mer Richtung Archibald Blake kommen. Steuermann! Wo ich ja sowieso hin muss mit den zwei Schiffsbrüchigen. Ruder übernehmen! Holen mer da mal kurz ein. Das ist von großer Bedeutung für Segel setzen! Oh, okay. War eigentlich nicht der Plan, aber is egal. Unterwegs. Koordinaten gesetzt. Gott. Sind unterwegs. Leggy die Leg Leg. Oh, hilft nicht. Koordinaten gesetzt. Die Frage is halt, wie weit segelt der? Steuermann! Segelt der zum Smith, zum Archibald Blake? Zum Blake müssen mer sowieso, das war ganz gut. Segel setzen! Aber schmeckt's? Das is halt das Ganze. Ich glaub, dass er zum Blake tut, weil er doch schnurstracks da auffi tut. Ruder übernehmen! Kannt fast sei. Außer er fährt von der Karten aus. Nur, wie die Menschen sich das nehmen, was sie brauchen. Sind unterwegs. Also, das geht schon mal gar nicht klar. Ei. So nicht, mein Freund. Steuermann. Das Gute is, dass da Items gibt, die wo das verhindern, dass er meine Inseln kaufen kann. Koordinaten gesetzt. Weil das kann ein bissel nervig werden. Kann. Steuermann. Gott, die Fregatte kann man auch noch kaufen. Sind unterwegs. Ach, ja. Ruder übernehmen. Sind Sie soweit? Holladrio, das macht mich froh. Einmal Foto. Eine große Welle naht. Lass sie dich zu deinem. Das zufriedene Lächeln am Ende wiegt alle Unannehmlichkeiten auf, nicht wahr? Du musst dich dieser Sache mit Haut und Haar verschreiben. Weder Gott noch Herr. Schaut's denn diplomatietechnisch aus? Oh. Wenn etwas so süß. Natürlich. Frag. Oh, ich höre. Nun, das sollte wohl eine Nettigkeit sein, oder? Sprung. Der Hugo is mit die Piraten besser als mit dem Smith. Und der Smith is mit die Piraten relativ bescheiden. Belastet mich aber aktuell eigentlich nicht wirklich. Haben wir Schnaps? Wir haben Schnaps. Also, dann gehst du auf Expedition in die neue Welt. Einmal Clipper. Und zwar einmal Schnaps. Einmal den Schieber. Dann den Schiffsbaumeister für Geschick. Und dann kriegst du ein bissel Jagdglück, hoffentlich. Und vielleicht auch nicht. Weil ich wahrscheinlich gar nix hab für Jagdglück. Nemmen mer den noch mit, Abflug. Oh, zu einem Imperium gehören Land und Meer. So, mit dem fahren mer dann ins Kap Trelawney. Da braucht mer Ziegel und das net grad weng. Aber is egal, Fenster werden produziert. Schnaps, das war sein letztes Wort. Haben se aber gesagt. So, jetzt hab ich da so e Luken drin. Und wollt ich eigentlich gar net haben. So, bei mir kommt jetzt dann definitiv nimmer dazu, zu die Arbeiter. Weil das da bleibt Arbeiter. So weit wie möglich. Ich werde die Menschen niemals aufgeben. Wir helfen, wo wir können. So, wohin? Okay. Steuermann! So, dann gehst du auf die Spuren der Majestät. Da braucht mer sehr viel Jagdglück, was mer aa natürlich überhaupt net haben. Hilft aber net. Hier haben mer aa nix. Mir können Schnaps mitnehmen. Heilkunst. Wobei, Heilkunst haben mer schon voll dabei. Geschick. Da wird leider überhaupt nix für Redegabe. Jagdglück, ich hab keine Ahnung. Expedition beginnen. Mir werden es schaffen, hoffentlich. Wenn net, haben mer sowieso e anders Problem. Geld. Minus Aufstandsgefahr 25. Und Verbrauch. Das war eigentlich die optimale Zeitung für en aktueller Stand der Dinge. Aber naja. Deine Einreichung hat mehr Gewicht als das Volk liebt diejenigen, die sich unabdinglich machen. Koordinaten gesetzt. Ein unangenehmer. Hieran sind Erwartungen geknüpft. Zur Stelle. Was kostet denn so e Fregatte? Ei. Ihre Majestät hat. Schlimm is ja das, der hat mir net einmal e Aufgabe gegeben. Die Zeit ist jetzt. Geh da raus und tu es. Sei impulsiv. Also aber trotzdem. Aber im Blaupausenmodus. Ich sollte nicht nach mehr fragen. Könnten Sie mir helfen, den Karren aus dem Dreck zu ziehen? Einen streunenden Hund. Wir werden auf sie anstoßen. Eine Weberin. Geschick 5. Okay. Aktuell brauchen mer's zwar net, aber nice to have. Wie schaut's denn eigentlich? Oh, mir haben die bereits. Braucht man nur noch ein paar Kanonen, dann kann man die ersten Linienschiffe herstellen. Also, mir sind eh schon weit. Gut, sie haben noch keine Uni net. Also, wir sind schon in der neuen Welt. Könnte sein, muss aber net. Eine Abholaufgabe. Kämpfen Sie notfalls dafür. Steuermann! Muss dann wieder nach oben. Nur Aas in Flüssen mit vielem Aas. Versorgung, Bier. Kann man allerdings die neue Versorgung auch schon in Angriff nehmen. Kurz davor, Ärger zu. So, einmal so. Natürlich mit Steinstraßen. Also wenn das schon irgendwo ein bissel unser Hauptteil der Stadt wird, müssen wir das auch so zeigen. Dass das der Hauptteil is. Und auf alle Fälle kann ich jetzt mit die Schienen schon mal eine in unser Dingsgebiet. Ja, genau. So, unser Schiff kommt an. Expedition in die neue Welt. Ich klick mich nur durch die ganzen Dinger durch. Weil ich hab's mittlerweile schon so oft gemacht, ich muss nimmer lesen. Mir is egal, wie es ausgegangen. Solange ich die Missionen schaff, passt für mich alles. Der Rest is mir relativ. Das is leider Gottes das Schlimme. So, Allianz ist unmöglich. Bei dem Allianz möcht ich aber eigentlich auch fast gar net eingehen. Durch das, dass die untereinander so han, über Kreuz. Wenn ich das mag, bin ich sicher. Aufgabe. Bauen Sie keine Kirche und Häftlinge. Gesunkene Schätze und Aufstieg von Kaiser Ketema kann weg. Und Expedition verlangt uns. Mit Jagdglück. Nochmal Jagdglück. Heilkunst. Okay. Nein, ich hab keine Ahnung, was das Beste is, ob man sich da durchklicken kann oder wie auch immer. Ich weiß es nicht. So, das müsst eigentlich gelangen für die Dörfer. Das is das Schöne. Kann nämlich da gleich Handwerker machen, beziehungsweise da noch ein bissel Bauern. Besser geht immer. Und zwar so. Fenster kriegen wir langsam auch zu. Geld haben wir auch mehr wie Sand am Meer. Generali, genau. Natürlich, wo denn sonst? Na, Allianz is gfährlich. Liegen Sie nicht auf der faulen Haut. Aus verschiedenen Gründen. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Du musst awwer. Weil wenn oaner Krieg mit den annern anfangt, muss i mitzahlen. Dann hab awwer i Krieg mit den un muss i eigentlich net haben. Spannen Sie die Hosen und Abmarsch. Ach, sag emol. Das kannst du dann gleich mitmachen. Dann gehst du da her und jetzt mach ich dann noch mal ein kurzes Raucherpäuschen. Ist diese leidige Sache, so viel Güte macht demütig. Weil gefühlt die Zeit in Anno verschwindet. Vor 20 Minuten hab ich mir gedacht, so, jetzt machen wir das noch geschwind fertig, dann machen wir ein kurzes Päuschen. Ja, es ist ein bissel spät. Was heißt ein bissel spät? Es ist nicht spät, aber es ist ungewohnt spät. Ich biete Ihnen wie immer. Fregatten kaufen wir. Da wir die einfach ein bissel brauchen zum Schutz von uns selbst. Weil aktuell sind wir militärisch beiden haushoch unterlegen. Das ist natürlich net von Vorteil. Stellen wir uns noch einen Clipper her. Wobei, brauchen wir noch einen? Ich glaub net. Expedition in die neue Welt. Unsichere Gewässer. Es geht so schon wieder so Schlag auf Schlag, so zack, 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 eins nach dem anderen, weiter, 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 weiter. Wahnsinn. Also, ab Handwerker geht's wirklich voll dahin. Bis dass man zu dem Punkt gekommen ist, dauert's. Wenn man dann an dem Punkt gekommen ist, dann ist's brutal. Weil dann ist so viel auf einmal. Die Hälfte auch dort. Und das Gute ist, ich weiß, dass ich die Arktis und Enbesa eigentlich nicht machen muss. Aktuell. Weil KI sich nicht von alleine in die Expeditionen wagt. Bereit für neue Befehle. Wenn die Informationen, die ich im Internet gefunden hab, stimmen. Das ist natürlich immer Voraussetzung. Weil natürlich können auch die Informationen falsch sein. So, segeln Sie zum Clipper. Sagen wir mal mit deinem Schiff. Dann können wir nämlich jetzt unsere Kirche wieder bauen. Weil, warum nicht? Bringen Sie den Motor wieder. Ich würde Sie nicht danach fragen, wenn ich nicht wüsste, Sie verstehen mich. Da ist er. Nur ein wenig Beachtung. Ein Eisengießer. Okeli dokeli. Sieht beschäftigt aus. Der produziert echt nicht schnell. Ah. Hast du erreicht, wonach es die Menschen dürstet? Deine Autonomie ist beeindruckend. Flaggschiff erwartet Anweisungen. Mit die Aufgaben kann man so viel Geld sammeln. Das ist der Wahnsinn. Du bist jetzt Teil von etwas Bedeutsamem. Du musst dich dieser Sache mit Haut und Haar verschreiben. Glocke bereit zum Feuern. So, das werden wir hinkriegen. Zur Stelle. Das haben wir uns verdient. Versorgungstechnisch braucht man eigentlich Wurst. Wursti, Wursti, Wursti. Da haben wir noch ein bissel was auf Lagi. Perfekt, ja. Brot, Seife und so weiter funktioniert. Das andere müssen wir dann in der neuen Welt oder so herstellen. Expeditionen laufen beide. Da draußen sind wilde Bestien. Schlimm. Schlimm mit mir, ernsthaft. Wenn ich mol drin bin in dem Spiel, dann geht's da hin bis in die Frieh, wenn's sein muss. So, die Antwort kenn ich. Definitiv, die hab ich mittlerweile schon öfter gesehen. Wir sind nicht hier, um der innenpolitischen Unzufriedenheit zu entgehen, sondern um sie zu beheben. Unsere Nation hat ihren Stolz verloren, doch Stolz kann wiederhergestellt werden. Am Kap Trelawney hat unser Vater die größte Schlacht gegen La Corona gewonnen. Wir konnten die Schlacht als Sieger verlassen, doch ruhen seither all die Schätze seiner Zeit in den Tiefen von Poseidons Schoß. Lange Zeit hat das Kapaun-Zepter seinem Träger unangefochtene Autorität verliehen. Doch es ist zusammen mit La Coronas Flotte in den Fluten versunken. Hier am Kap von Trelawney ist Vaters Sieg allgegenwärtig, seine größte Tat. Mit dem Fund des Kapaun-Zepters, einem Privileg unseres Sieges, können wir an den Ruhm vergangener Tage gemahnen und das Vertrauen in die absolute Monarchie erneuern. In Gedenken an die wundervollen Wasserfälle dieser Insel werden wir hier das neue Zentrum unserer Macht errichten, Crown Falls, mein bisher größtes Vermächtnis. Bringt das Zepter zurück in unseren Besitz und wir ernennen euch zum Gouverneur dieses Eilands, dem Kap von Trelawney. So is es. Genau das mag ich auch haben. Komme, was wolle. Vorerst vielleicht noch ein bescheidener Außenposten, aber er verspricht, die größte Metropole unseres Königreichs zu werden. Dann segelt ma da mal her. Lass mich schnell die Hand abwischen, Durchlaucht. Halt, da is noch Truthahnfett. Auf Dingsti dumm. Dingsti Dummsti. Frage is das, ob ma da überhaupt weiterbauen. Egal wer's. Neues Spielgebiet freigeschaltet. Wir helfen, wo wir können. Flotte segelt in Formation. So, mir sind eh da. Sie haben es in vollen Zügen, überaus reizend. Flotte geht auf Fahrt. So, Geld haben wir eingesackt. Ich weine und Baumaterial vor Ort. Wir machen das Beste aus unserem Leben. Ja, gib mir noch Holz. Also aktuell hab ich auch sehr wenig Zwischenfälle, die ma Wir bitten lediglich um etwas Schutz. Sie haben uns aus der Gosse geholt. Wie soll ich sagen? Die mir Probleme bereiten. Sie haben dich mit all ihren Lügen vollgestopft. Ja, das macht ja nix. Und du hast nicht mal gequiekt. Nein, ich hab nicht gequiekt. Quiek! Schon ein Blinzeln kann dir Erfolg verheißen. Weil eigentlich kann man mir das doch lassen und im Kap weitermachen. Und am Kap alles aufbauen. Allerdings war's nicht schlecht, wenn wir wieder mal so eine Sicherheitsinsel haben. Da wo es ja mal so läuft, wir lassen mal stehen und gehen mal ins Kap. Weil da ja noch keiner ist. Es wäre klug, von den anderen. Neue Horizonte. Was mich eigentlich ein bisschen wundert, dass da noch keiner von den anderen ist. Aber Auf Ihren Befehl. Ist okay. Wir teilen die Vision. Eine glänzende Metropole im Gedenken an unseres Vaters glorreichen Sieg. Welch strahlendes Juwel in der Krone unseres Königreichs. Vom Deck aus konnten wir einen sonderbaren alten Mann beim Plündern der Wracks erblicken. Er könnte unseren Absichten zugetan sein. Immer mit der Ruhe, Mädchen. Eine Krankheit ist ausgebrochen. Eins. Zwo. Drei, vier. Wir kümmern uns hier um alles. Perfekt, des läuft. Dann hammer do aa schun die Straßenverbindung. Halt. Könne mer dann do rein, do baue, wie mer mögen. 98 is e bissel wenig. Aber gut. Wir brauchen mehr Erntehelfer. Wobei, eine Epidemie breitet sich aus. Kann ma losse. Oh, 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 oh. Ein Konkurrent hat eine Siedlung errichtet. Natürlich, jetzt kemmen die. So, sie in Alkohol baden. Hat sehr gut funktioniert. Und willkommen in der neuen Welt. Und mir gehn zurück nach Crown Falls. Und von der guten Isabel. Nehmen jetzt den Clipper. Geh, ich vertrau dir. Enchanté. Falls sich einige meiner Leute schlecht benehmen sollten, seien Sie nachsichtig. So hat es die Krone ihnen leider vorgelebt. Beziehungsweise, ich glaub, mir gehn do her. Sarmiento. Stell dich nicht zwischen mich und die Freiheit meines Volkes. Dann könne mer do segeln. Es ist schwer, an gute Schiffe zu kommen. Zum Glück haben wir mächtige Freunde. Do war noch Kautschuk-Mais-Kaffee. Des wär aber aa e gute Insel. Wobei do Zuckerrohr fehlt. Auf alle Fälle muss ma gleich einmal drei sicherne Dinger, so Ihre Stadt ist attraktiver geworden. zurechtlegen. Weil sonst kommt der gute Doktor Hugo Mercier. Wenn Sie nichts ändern, macht es kein anderer. Und gehen Sie, beweisen Sie sich. Ich hab ein Problem dann. Flaggschiff erwartet Anweisungen. Was brauchst du? 21 Tonnen Bretter und Stahl. Segel! Wobei, warum nemm ich des von uns? Wenn ich's kaufen kann. Sind unterwegs. Hast du deinen Beitrag? Das zufriedene Lächeln am Ende wiegt alle Unannehmlichkeiten auf, nicht wahr? Darf ich Ihnen eine Kurs... Ich komm grad nimmer mit. Flaggschiff steht zu Diensten. Sitzen Sie da nicht rum, geben Sie schon her. Ich weiß das sehr zu schätzen, wirklich. Auf alle Fälle hab ich 7 hineingekriegt. Neue Befehle? Das fasziniert mich grad a bissel. Der Mund im Schmerz. So, auf jeden Fall kann ich da jetzt noch alles herstellen, soweit. Alles bereit. So, 10 und 8. Beziehungsweise 20 und 16. Weil ich mir gleich mehrere Inseln holen werde. Und zwar überleg ich grad auf die da. Weil die einfach Gold und so weiter alles hat. Du bist Erneuerung. Is halt Zuckerrohr sehr, sehr selten. Sie haben an Einfluss gewonnen. Aber dafür haben wir große mit Zuckerrohr. Nur Goldminen sind a bissel so a Problem. Aber dafür hätt ma Ding. Ölvorkommen und überall Unmengen an Lehm. Das war a große, da is aber auch zuckerrohrmäßig wirklich schwierig. Da warten schon auch. Aber gute mit Goldminen. Bananen, Zuckerrohr, Baumwolle, Mais, Kaffee. War jetzt eigentlich perfekt für die alte Welt. Is zwar blöd zum Bebauen, aber das war egal. Is halt genau da dazwischen. Also wenn wir mit dem George mal ein Problem haben, dann haben wir ein Problem. Aber ich glaub, die hol ich mir noch. Ruder übernehmen. Es geht nicht um Rache. Ein Konkurrent hat eine Siedlung errichtet. So, beide großen Inseln sind weg. Das Gute is, dass ich mir die da noch holen kann. Bereit für den Einsatz. Die hol ich mir auch noch. Ich mag keine Propagandaaufgabe, tut mir leid. Blind wie ein Maulwurf sind sie und genauso schmutzig. Immer noch derselbe alte Bockmist. Ei. Little Wallet bleiben die Besucher fern. Da kann ich auch nicht helfen. Sie haben an Einfluss gewonnen. Eine zoologische Expedition. So, alte Welt. Mein Leben ist halb gelebt. So. Bevor wir mir aber jetzt weiter tun, Neue Ziele. Schicken wir mir die Schiff da noch kurz fort. Haltet sie auf Kurs. Auf Ihren Befehl. Die haben wir gesagt. Und die haben wir gesagt, oder? Route eingezeichnet. Ich glaub schon, weil die auch groß is. So. Mach jetzt mal eine kurze Pause und dann spielen wir gleich wieder weiter. Bis gleich. Und der Blender. Ihr Schiff ist von der Überfahrt zurückgekehrt. So. Einfluss? Mir fehlt Einfluss? Scheiße. Ja, gut, ich mein, ja. Das ist schlecht. Nur mal so nebenbei. Macht man auch Beine, oder? Okay, das ist gut so. Das ist wiederum ein bissel schlecht. Allerdings kann man da Feuerwehr platzieren. Im Fall der Fälle, dass einmal was wäre. Das tät sich sogar ausgehen. Aber das mag ich nicht. So, dann sorgen wir für mehr Einwohner. Auf jedem Feld wächst auch ein bisschen Unkraut. Versorgungstechnisch sind wir gut dabei. Wir brauchen ein bissel mehr Getreide. Wir stecken hier viel Herzblut rein. Dann können wir nämlich noch mal ein bissel mehr Brot backen. So, der Hugo hat wieder Aufgabe für uns. Ich kann dir nur den Zahnschlüssel reichen. Geh da raus, du schöpfst Mut aus deinen Überzeugungen. So, nächste Aufgabe, eine Schmuggelaufgabe. Die leiseste Andeutung eines Erfolgs wäre immer noch deine Andeutung von Erfolg. Du musst dich dieser Sache mit Haut und Haar verschreiben. Koordinaten eingezeichnet. So, falls du dann da bist. Scheiße. Ruder übernehmen. Verliere nicht deine Zuversicht. Wenn Sie sich jetzt dranhalten, sind Sie zum Tee zurück. Und ab geht die Post. Koordinaten gesetzt. Jeder muss für sein... Da teilen wir wohl die gleichen Ansichten. Sind unterwegs. Ich hoff, die Aufgabe is dann net. Ja, Manju. Hab ich fertig. Natürlich scheiße. Das geht noch, aber die da müssen wir definitiv zu Handwerker machen, weil sonst brauch ich da wirklich noch an Marktplatz. Und Wirtshaus hab ich da aa net wirklich. Wirtshaus hätt ich nämlich da jetzt eigentlich aa net eiplant. Aber naja. Was soll ich machen? Schlimm is ja, das bauen wir auf den Kap nei auf. Beziehungsweise sollt man eigentlich erst einmal die ganzen Aufträge da erledigen. Und dann sollten wir uns da mal ein bissel aufbauen. Das beruhigt. Aufgabe. Steuermann! Gut, wir gehen mal mit dem Wind, das is gut. Segel setzen! Wird eigentlich relativ zügig, gell? Koordinaten. Wir können da drunter durchsegeln. Steuermann! Es is gut, wenn da nix is. Dann kann da aa nix schief laufen. Das is halt leider, naja. Sind unterwegs. Ich wusste sicher, wenn ich mir diese kleine Flapsigkeit erlauben dürfte, allererste Sahne. Gut, der braucht noch ein bissel. Jetzt sagen wir, machen wir einfach einmal Nähmaschine. Mein Vater starb in den Minen. Brauchen wir noch ein Lagerhaus. Oh Gott, das ist eine Zementmine. Du wirbelst mächtig Staub auf. Ihre Hoheit. Ruder übernehmen! Eine Bücherspende? Okay. Wo is denn dann die Kohlemine? Die is da. Mein Vater starb in den Minen. Welt hatte wenigstens. Ich sollte nicht nach Gründen. So, des so. So, un dann hammer en sehr schönen Stadtkern. Bei 8000 kriegen mer wieder Einfluss. Dann hammer des ja aa erledigt. Brauchen mer eigentlich noch e paar Paprikafarmen un e bissel mehr Eisen. Welches Schiff? Schiff unter Beschuss. Ach Gott, Piraten. Schiff vom Stapel gelaufen. Gibt's en Nicht-Angriffspakt? Ein Schiff wurde zerstört. Komm bitte. Bin ich schon zerstört. Du findest, das war ein Sturm? Sie haben völlig recht. Sie sind ein sehr vernünftiger Hauptsache, mei Schoner is hinüber. Koordinaten gesetzt. Kinderbücher. Andere kann ich nimmer abholen, oder? Die schlechten alten Tage sind zurück. Ich sehe, Sie haben ein Herz. Ich erkenne einen Tyrannen auf den ersten Blick. Ruder übernehmen! So, Aufgabe is hoffentlich net gescheitert, weil sonst hätt ich e Problem. Gut, mir hammer noch über die Eisenmine. Wir kümmern uns hier um alles. Einige Felder könnten helfen. Silo da. So, dann hammer 2 zu 2. Dann hammer dort zwei. Kenne mer do hoffentlich oans baue. Nun, halten Sie lieber die Feder oder das Schwert? Boah, 80.000 is da, ja. Puh, des hilft net. Aber des geht sich wenigstens genau aus. Dann hammer des soweit schon mal aufgebaut, aber des gelangt net einmal. Ich hätte es einfach so lassen sollen. Des is ja des Schlimme. Genauso wie Nähmaschine. Des heißt, mir müssen eigentlich en Klipper produzieren. Und do machen mer noch e Linienschiff. Hat sich der Anteile gekauft irgendwo? Oder kaufen sie sich die gegenseitig ab? Momentan. Mir is wurscht, solang's mich net betrifft. Wenn du jetzt an... Du musst dich dieser Sache mit Haut und Haar verschreiben. So, Gnomenturm. So bereit, wie man nur sein kann. Deine Autonomie ist beeindruckend. Kurs gesetzt. Eine Sonder. So, denne fehlt es aktuell an ein bissel Material. Das macht aber nix. Das kriegen se mittlerweile, dann müsste der eigentlich dann auch demnächst mal so in Schwung kommen. Mir kann natürlich jetzt die Mine erstmal auf 50 % laufen lassen. Das ist schwierig mit dem Ganzen dahinter. Vor allem bringt mir das nicht viel. Ja, zumindest klangt's ein bissel weiter wie vorher. Es sind halt noch drei Häuser, die wo nicht im Einflussgebiet sind. Aber halb so wild. Die kriegen wir auch so im Griff. Auf alle Fälle müssen wir warten auf Zeitung, weil dann können wir das Ganze nochmal ein bissel reduzieren. Den ganzen Verbrauch. Da hat man noch eine Aufgabe. Weshalb nicht ein Weg? Sie wollen sich da rauswinden? Aktuell, ja. Schiff vom Stapel gelaufen. Leinen los. So, du bleibst da. Zugegeben, sieht ganz so. Sie tun, was nötig ist, um. Hallo? Sicher, dass dir auch niemand. Bereit für den Einsatz. Ja, mit dir. Die holt man dann auch. Ruder übernehmen. Brauchen wir einfach noch ein paar Schiffe, die wo einfach Sie haben da etwas für mich, nicht wahr? da bleiben. Jemand sagte mir, die Königin spräche in den höchsten Tönen von dir. Ehre, wem Ehre gebührt. So, aktuell keinerlei Aufgabe. Ist schon mal ganz gut. Dann bauen wir uns nämlich da eine kleine Stadt auf. Als erstes brauchen wir Holzfäller, die wir irgendwo platzieren. Wohnhäuser stehen nach der Epidemie leer. So, stadttechnisch kann man erstmal da vorne aufbauen. Sie haben ein neues Zwischenziel erreicht. Wir sind doch keine dummen Schafe. Nö. Machen Sie was, bevor es zu spät ist. Wir bitten lediglich um etwas Schutz. Deine Leute erheben sich wie gepeinigtes Vieh, das einmal zu viel von der Knute gekostet hat. Braucht man noch Feuerwehr. Und dann kann man die Route ändern. Und zwar einmal das Schiff da. Dann kannst du noch Eisen einladen. Aktuell erstmal. Keine Ahnung, ich bin grad so im Flow drin, dass ich Zeit total vergiss. Wieso? Haben Sie was vor? Frag für einen Freund. Schiff vom Stapel gelaufen. Dann kann man aber eigentlich noch ein bissel mehr da verbauen. Das ist wieder verlorener Bereich. Na, ich glaub nicht. Was heißt jetzt, ich glaub nicht? Also, ich weiß nicht, wie lang was ich mach. Ich muss das ganz ehrlich sagen. Ich habe noch keine Ahnung. Schönen Tag auch. Eins, zwei, drei, vier. Ich mach das. Einige Felder könnten helfen. Kommt drauf an, wenn du noch ein bissel Bock hast später. Also ich bin für alles offen. Ein Konkurrent hat eine Siedlung errichtet. So, jetzt geh her. Minus 30. Eigentlich minus 20. Aber das wird zu viel des Guten. Minus 15. Plus 5 aktuell. Ja, ja. Also ich denk mal, so eine Stund, so was werd ich wahrscheinlich noch machen und dann schauen wir weiter. Ein schäbiges, ödes Leben. Mehr kann ich da eh noch nicht sagen. Eine Bechamelbirne. Nehm ich natürlich gerne. Und warum haben sie die jetzt Du begreifst einfach nicht, was alles auf dem Spiel steht. im Kap nochmal eine Insel genommen? Ah, klar nicht. Okay, das ist mir relativ egal. Wir könnten jetzt natürlich da auch anfangen. Zum Bau. Das ist natürlich schwierig. Entweder oder. Alles geht halt auch nicht. Kann ich jetzt nicht sagen. Willst du uns zuschauen? Ich fang jetzt im Kap an und lass das annere liegen und stehen. Das geht halt auch nicht so easy. Das gelangt mir natürlich wieder nicht. So. Dann braucht ma eigentlich Baumwollstoff. Sie haben ein neues Zwischenziel erreicht. Eine Kleinstadt. Oder Mais? Nein. Langt des? Ja. Aktuell reicht's aus. Wie gesagt, Zuckerrohr hammer da aa. Einfach da Feuerwehr. Die brauchen dann nimmer mehr. Was a bissel rum. War egal. Diplomatie. Aber ja, ich bin stolz. Ich sehe, Sie haben. Wir nehmen es. Oh ja, vielleicht kann selbst. Nun, das sollte wohl. Jetzt unmöglich, nahezu sicher, leicht erhöht, sehr wahrscheinlich. Scheiße. Okay, egal. Ich hatte es nie leicht. Hauptsach mir stopfen emol a wenig Geld ei. Sagen S' nämlich, ob des hilft. So. Wenn La Familia glücklich ist. La Familia ist immer glücklich, mein Freund. La Familia immer glücklich, muss es sein. Wenn ich es selber machen könnte, ich erinnere mich ein wenig, dass in meiner Jugend besser war. Warum muss ich en Clipper vorm Hugo fotografieren? Versteh die Frage nicht. Así se hace, gut gemacht. Así se hace, genau. So, ja, aber. Ich verlange von meinen Leuten nicht mehr als von mir selbst. Tag und Nacht. Ja, des tut sie. So. Seife wird langsam kritisch. Nähmaschinen reichen nicht aus. Haltet das Förderband an! Die Pause ist vorbei. Wie schaut's denn schweintechnisch aus? Sammer gut ausgelastet. So weit, so gut. Beweisen Sie, dass Sie mehr sind als ein Schaumschläger. Erhaltung. Gehen Sie, beweisen Sie sich. Mit über 25. Wie soll ich denn des schaffen? Halten Sie in der Region Bevölkerungszufriedenheit von über 25. Da hammer 25. Aber da hammer halt aa nur Bauern. Wie soll ich die da zufrieden bringen? Ja, Varieté, kann ich bauen. Is jetzt net das Problem. Also, is grad im Moment schon a Problem, glei nimmer. Aber deswegen mach ich's aa net bis auf 25. Dafür brauch ich a Zeitung. Weil es is halt aa irgendwie schwierig mit dem Bier. Braucht ma mittlerweile die doppelte Menge. War zwar kaa Problem, net? Weil die könne ma do leicht herstellen. Eins, zwei, drei. Die Menschen lassen sie hochleben. Das freut mich aber, dass die das tun. So, das da. So, dann bauen ma noch a weitere Bierproduktion. Dann sollt das aa ausreichend sein. Problem is halt jetzt wirklich Rum. Weil Rum ein Problem is und unsere exzessive Propaganda. Kannst sagen, was du magst. Aber das bringt noch mit zwei Zufriedenheit, dann haben wir bei 11, aber das werd ich net schaffen. Schlimm is halt wirklich, ich sollt halt do aa mal aufbauen. Die Grenze zwischen die leiseste Andeutung eines Erfolgs wäre immer noch deine Andeutung von Erfolg. Die Waffenruhe wurde beendet. Mit wem? Ich erkenne einen Schwindel. Mein Gott. Schau sie dir wieder an. Selbst mit eurer Hilfe wird es... Hilfe! Mein kleines Licht erlischt. Der Triumph stürmt und drängt mir durch. So. Bier müsst jetzt eigentlich mehr werden. Dann braucht man noch ein bissel. Ich durchbreche den Kreislauf der Armut. Das glaub ich net. Bissel Rum. Pelze. Hätten wir da sogar noch eine Straße, wenn's war. Okeli dokeli. Der letzte. die einzige Ruine, die ma haben. Brauchen ma noch zwo Linienschiffe, weil In die Takelage! Wieso net? Flotte legt ab. Steuermann! Viscount Gaffin. Jedes Schiff braucht ein Fest. Sehen Sie? Wollen Sie uns das Leben noch mehr versüßen? Das hier sollte ich wohl besser einem Stadtmenschen vorlegen. Flotte unterwegs. Eine anarchistische Bande suchen. Hallo. Sollt eigentlich net so schwar sein. Eifrig wie eine dreibeinige Ziege. Schau her. Dreibeinige Ziege. Eigentlich kein Grund, hier Trübsal zu blasen. Es wird schwierig, auf 25 zu kommen. Das Emporium Exotique öffnet seine Pforten nicht für jeden. Sind unterwegs. Greifen ma rum, ey. Vielleicht schaffen ma's. Ich glaub's zwar net, aber könnte sein. So, dann Marilou. Marilou, jetzt kommst du. Die können aufsteigen. Sie haben ein neues Zwischenziel erreicht. Und da haben wir jetzt unser Hacienda. Plus 1 Attraktivität. Wir helfen Ihnen, etwas Besseres aufzubauen. Hacienda bauen ma später. Als erstes brauchen ma mehr Baumwolle. Setz dich lieber in den Schatten. Wir müssen das Land erst. Ich sag so, das dauert noch ein bissel, bis da ma uns mit dem ganzen Spein. Konkurrenten haben ein Handelsabkommen geschlossen. Das find ich schon mal net so toll. Oh, mein Klipper is auch kemma. Ja, mein Flaggschiff. Aber das waren grad noch 150. Egal. Dann brauchen ma da so ein Teil. So, dann haben ma da zwei. Ei. Man pflügt keine. Die Hälfte ist schon mal geschafft. Je mehr, desto besser. Gut, hätt ma das auch schon erledigt. Dann produzieren ma das auch schon mal. Da brauchen ma Mais und Rindfleisch, beides haben ma net. Also, Mais haben ma. Rindfleisch hätt ma schon. Rindfleisch war jetzt net das Problem. Auf alle Fälle produzieren ma mir schon mal Baumwolle, was schon mal sehr förderlich is. Angriffspakt wurde beendet. Deine Vehemenz gibt auch. Ich sehe, Sie haben verstanden. Gut. Flaggschiff steht zu Dienst. Also wenn des jetzt net gelangt, Mein Streben verfängt sich zumeist haben wir sowieso ein Problem, weil dann geht sich die Aufgabe net aus. Ich glaub, des wird auch der Fall werden. Wenn mir die net über 17 auszubringen. So blöd, wie sich des auch anhört, aber mir schaffen es net. Braucht man, wie gesagt, Zeitung und Zeitung haben wir net. Bis 18 wahrscheinlich, 19 und dann is Ende. Stapel gelaufen. Schiff vom Stapel. So, eine Fregatte hat eine Geschwindigkeit von 4,2 bis 18,7. 14,2 und 18,7. 4,2, 18,7. Wart perfekt für en Clipper. Dann stellen wir uns da en Clipper her und beschützen wir mit drei Fregatten, beziehungsweise zwei Fregatten. Dann is zwar ein bissel langsamer, aber des is wurscht. Auf die alte Dame ist Verlass. So geht's einfach, des is egal. Hauptsache, wir haben en Schutz vor Piraten und Sonstigen. Dass da definitiv nix mehr passieren kann. Was für euch? Schule wahrscheinlich. Genau. Können wir ja da mal eine bauen. So, also Handwerker haben wir momentan mehr als genug. Arbeiter müssen wir vielleicht noch ein paar noch produzieren, also noch Bau. Läuft aber eigentlich an sich relativ gut. Aber wir kommen nicht auf die 25, die wo er fordert. Es tut mir leid, aber des geht net. Auf alle Fälle kriegen wir jetzt schön Geld rein. Des is schon mal wichtig. Haben wir ein paar Linienschiffe? Ich will Sie nicht bestrafen, doch Sie lassen. Des is die einzige Arbeitszeitanpassung, oder? Ah, Eisen. Braucht da kein Mensch nimmer. Ansonsten hab ich, glaub ich, nix verbessert. So, des läuft. Genau, wir warten noch auf unseren Clipper, dann können wir wirklich des bereits alles bauen. Haben wir noch ein Problem mit den Jagdgründen, die müssen wir da runter errichten. Nehmen wir mal alles, was wir haben, mit. Beziehungsweise des können wir da lassen. Davon haben wir genug. Und zwar brauchen wir da dann auch Statt zu verhandeln, nun, das ist vielversprechend. Vier Stück oder so. Admiral auf der Brücke. Flaggschiff steht zu Diensten. Da reicht allerdings dann wieder ein Schoner. Schiff vom Stapel gelaufen. Ein neuer Auftrag. So, du kriegst eine Handelsroute. Da in die alte Welt und zwar ein Baumwollstoff. Die Frage is, des soll die Rum gleich mitnehmen. Ist legitim, außer der unbändigen Macht der Straße. Ich glaub aktuell eher nein. Neue Gruppe erstellen. Kommen dann zwo Fregatten dazu. Hauptsach, mir haben en Aufstand. Das is wichtig. Ein Konkurrent hat eine Siedlung errichtet. Okay, der hat sich noch mehr Große geholt. So, Zeitung lektorieren. Das geht net. Das geht wiederum. Ja, sicher. Warum zwingen wir nicht jeder Menschenseele unsere Jetzt schaff ich 24. Wahrscheinlich komm ich auf 25. Plus 50 Zufriedenheit für die letzte Ding. Das is wahnsinnig. Biber, guten Tag. Arbeitspensum reduziert. Ein Konkurrent hat eine Siedlung errichtet. Danke. Leider ein bissel zu spät. Aber danke. Ich hab die fast ein bissel überlesen. Also ich hab die fast ein bissel überlesen. Neue Befehle? Handelsroute von da nach da. Fälle. Neue Gruppe, ich hoff, das is das Richtige, genau. Muss ich dann irgendwann nochmal benennen. Aber keine Panik auf der Titanic. So, dann machen wir da zweimal Fälle. Genau. Schiff vom Stapel gelaufen. Bau eines Schiffes beendet. Admiral anwesend. Ich hab mittlerweile echt e kleine Kriegsflotte. Und ich kauf auch sehr fleißig ein. Ist zwar schwierig mit dem Einfluss. Ja, leider. Leider ein bissel zu spät. Toleranz, Sympathie. Ich biete Ihnen. Sie haben an Einfluss gewonnen. So. Es sollte sein wie Garten Eden. Du musst dich dieser Sache mit Haut und Haar verschreiben. Entweder oder. Sie helfen uns, oder, Boss? So. Jetzt wird's interessant. Also eigentlich. Ihr seid frei zu gehen, wann immer ihr wollt. Müssen wir ihm helfen. Ihr feinen Pinkel seid doch alle gleich. Das zufriedene Lächeln am Ende wiegt alle Unannehmlich. Also, in meinem Verständnis. So. Jo, is gut. Der Dank geht an die kleinen. Darauf trinke ich. So, da noch aufsteigen. So. Arbeit, da is noch ein bissel so ein Thema. Aber kriegen wir in den Griff. Ja. Dann warten mir jetzt eigentlich nur noch auf unser Baumwolle, die früher oder später geliefert werden sollte. Mal schauen, was ist denn, wenn ich Schiffe einblende? War egal. Schiff vom Stapel gelaufen. Schaut zwar sehr voll aus, aber es geht. Mir könnten jetzt natürlich im Kap den Aufbau beginnen. Und zwar dät ich do eigentlich wieder so e Bauernsiedlung her, wie ich's letzten Donnerstag bereits gemacht hab. Nur leider is des dann net ganz so gut gewesen. Aber des könne mir ja jetzt besser mache. Ah, Sie sind das. Was is denn jetzt schon wieder? Bauen Sie Handelskammern. Ja, gerne doch. Da. Gewerkschaften, die wahren Universitäten. Schwingt die Fahne der Freiheit. Okay, das müssen wir definitiv ändern. Das gefällt mir so nicht. Müssen wir allerdings das da ändern. Okay, das funktioniert sowieso so net. Fangen wir einfach mal so an. Das geht natürlich so. Jetzt war das wieder schlecht. Aber das wär egal. Die Menschen lassen sie hochleben. Okay, das funktioniert net ganz. Das klang wieder net komplett. Die Waffenruhe wurde beendet. Okay, trifft mich in dem Fall net. Kann sei, dass es net ganz so funktioniert. Der Hugo hat sich den Anteil zurückgekauft. Das do is scheiße. Das Schlimme is, es dreht sich nur um a Gebäude. Net mehr. So is es erledigt. Schwingt die Fahne der Freiheit. Eine Längskreissäge, ja, nimm ich gern. Nur ein wenig Beachtung. Mehr braucht's nicht. Du erklärst dich selbst zum Angriffsziel. Das klangt. Das net ganz bis zum letzten Haus. So allerdings schon. Perfekt. Zumindest haben wir genug zu essen. Genau. Und a Haus hat ma vergessen. Scheiße! Sie haben ein neues Zwischenziel erreicht. Ich hab da auch noch wie vergessen. Mein Gott. Wenn es einer allmächtigen Gottheit gefällt, uns auf den Thron zu heben, sollte es euch auch gefallen. Eine große Welle naht. Lass sie dich zu deinen Träumen bringen. Geh da raus und tu es. Sei impulsiv. Gut, was ich mit dem dazu, weiß ich ja noch immer net. Ei, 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 ei. Wir lieben. Crazy. Ich kann den nirgends schieben. Kummt der Gedenkbrunnen hie? Nein, ich weiß net. Kaa Lösung net, aktuell. Grad im Moment, auf die Schnelle. Eher Tausende. Müsst schon korrekt bleiben, wenn dann eher tausende Stunden. Also 1000 Stunden. Danke, gleichfalls. Vielleicht, weil Season 4 im Titel steht? Don't know. So. Mir haben da jetzt 319 Bauern. Is net voll. Aber es gelangt. Ah, Season 4. Und ich trau mich nimmer zum sagen, das war das letzte. Weil mittlerweile glaub ich gar nix mehr. Nicht mal Bilanz. Wahnsinn. Das is ja der absolute Wahnsinn erst. Schlimm is, dieses Krankenhaus kann man auch noch bauen, aber das gelangt eigentlich da irgendwo. So fast. Baumaterial fehlt, okay. Auf alle Fälle haben wir Fisch. Braucht man noch ein bissel Arbeitskleidung. Das is so gut, wenn ich's da bau. Wo eigentlich aber immer Industrie war. Aber wo sonst? Kannst natürlich oben am Berg bauen. Also da herum. Aber das wird dann später mal was zum Optimieren. Wobei ich ehrlich sagen muss, Arbeitskleidung, Schnaps und sowas. Muss ich das optimieren? Eigentlich ja net. Dann brauch ich noch ein bissel Holz. Schauen wir mal kurz in die neue Welt. Weil aktuell müssen sie eigentlich schon ein bissel was da haben. Da braucht man noch ein paar Obreros mehr. Wie gesagt, Hacienda kann man dann langsam aufbauen. Möcht ich aber noch ein bissel warten. Wobei es eigentlich egal wird, was da irgendwo herbaut. Irgendwo da in dem Bereich. Ich glaub, da haben wir eine gute Abdeckung und auch eine gute Verteilung von den Inseln her. Also von den Umrandungen her. Richtlinien. Die Hacienda eröffnet ihre Pforten. Faulius enthüllt eine prächtige neue Hacienda. Ein Ort für fortschrittliche Landwirtschaft, verantwortungsvolle Regierungsführung und ein gutes Leben. Verringert den Lebensmittelverbrauch der Bewohner, weniger gebackene Bananen und Tortillas, erhöht die Effizienz von Sägewerken und Holzfällerhütten. Mehr Lagerdepot, Lager plus 75. Beeinflusst Hacienda Unterkünfte für Obreros auf der Insel plus 5 Einkommen, Einfluss und plus 50 Verladegeschwindigkeit. Ha. Ehrlich gesagt, nix Guts. Also aktuell dad ich ja en Einfluss bevorzugen. Wenn mer dann bei die Investoren han, nimmer, weil dann hab ich nur Einfluss. Vielleicht wirklich Verladegeschwindigkeit? War vielleicht noch das Sinnvollste. Irgendwie so was. 250. Was is diese blöde Größ? So, so weit geht's noch, dann is Ende. Wart mer mal. Anstelle die bestehende Ordnung herauszu... Das war jetzt nicht gewollt. Immer noch derselbe alte Bockmist. Das tut mir ein bisschen leid. Also das dad jetzt funktionieren. Ich glaub, mir nemmen do das aa schon langsam. Nemmen mer do wirklich plus 15? War wurscht. Dann hat mer aber aa weniger Aufstand. Ich finde Ihren Standpunkt mehr als fragwürdig. Ja, jetzt mach doch kei Kacka in der Hos. Sie haben völlig recht. Ich sehe, Sie haben Gib es einfach her. Ja, ich geb das ja eh einfach. Nun, das sollte wohl. Mein Dank ist immer. Amen. Ein besserer Ruf steigert die Aussicht auf bessere Verträge. Is halt momentan noch nicht so easy. Ach du Scheiße. Meine Tochter mag sie nicht. Hab ja nie verlangt, dass mich wer mag. Nun, halten Sie lieber die. Sie sind zu großzügig. Ich bin sicher, wir können noch mehr tun. Die Frage is jetzt das, wenn ich da Rathaus. Oh. Das funktioniert. Oh. Was für ein großartiges Leben. Das find ich toll. Dardias Café, Chili Soße. Chili Soße, Chili Soße. Brauerei, Chili Soße. Düngerwerk. Oh Gott. Könnten Sie mir helfen, den Karren? Jeden Tag eine gute Tat? Wir werden auf sie anstoßen. Meine Frau meinte, ich würde Sie nicht danach fragen, wenn ich... Dann lassen Sie mal hören. Nicht übel, Boss, wirklich. So. Spannen Sie die Hosenträger und Abmarsch. Treibgut. Segel setzen! Dann kannst du wieder zurück. So, wie schaut's jetzt? Perfekt. Sie haben ein neues Zwischenziel erreicht. Bedürfnisbonus, Schnaps, Bier, Rum, Sekt. Ah, do kummt da mei Zufriedenheit her. Ah, mei Einkommen. Ob dieses Problem gelöst werden kann? Besucherhafen. Wir wurden einander noch nicht vorgestellt, oder? Ich bin eine Touristin. Eine Urlauberin, genauer gesagt. Und ich möchte meinen Urlaub hier verbringen. Wie schön Sie es hier haben. Es könnte ein begehrtes Reiseziel für Leute wie mich werden. Aber zuerst sollten Sie Ihren Besucherhafen ausbauen. Er ist etwas zu trist, um Touristen anzulocken. Ja, nee, is klar. Mein Name ist Lady Jane Faithfull und mein Gatte Sir John ist mit seiner Expedition in der Arktis verschollen. 2 Jahre lang. Ich habe Männer und Rüstung. Tag, ich komm mit. Gibt es vielleicht einen Weg, meine Theorie anzuwenden? Du findest, das war ein Sturm? Ein Schiff wurde zerstört. Friede? Heute ist kein guter Tag, um... Das freut mich. Dann musst du hier. Ich zeig so viel Sachen. Koordinaten eingezeichnet. Und darf sich einfach von der kompletten geballten Ladung, die irgendwann kommt, net unterkriegen lassen. Man muss einfach eins nach dem anderen weiterhin abarbeiten. Wir haben eine Zufriedenheit von 28. Ab 30 kriegt man das zweite. Wahnsinn. Weil das ist Wahnsinn. Da verlierst man sich irgendwo. Ich weiß net einmal, wo da meine Ölquellen sind. Oh Gott, die sind da hier hinten. Na, da hab ich natürlich jetzt keinen Platz net durchgelassen. Da ist jetzt alles vollgebaut. Das ist natürlich jetzt sehr toll. Weil da komm ich nimmer durch. Höchstens so noch irgendwo. Ist net gewiss. Der Nicht-Angriffspakt wurde beendet. Hurricane Alpha, schönen guten Abend. Ich sag jetzt mal vorsichtig, eigentlich die Insel kann man vergessen. Da is vollgebaut, da is vollgebaut. Ich komm da nie wieder an Öl. Also, ich komm schon an Öl, aber ich kann das net so nutzen, wie ich das gern hätt. Sagen wir's so, ich glaub, mir zeigen mal ins Kap. Einfachste Lösung. Auszug. Wie immer. Halt, kein Markthaus. Lagerhaus. Und zwar einmal für die Minen. Zahnfleisch, das blutet, heilt schnell. Und zwar werden wir dann da auch die Handelskammern. Keine Speicherstadt. Meisterei kommt da noch hier, genau. Werden wir da die Handelskammern bauen für unsere Minen später, denn Minen sind wichtig. Die Produktionen für Bauern, wenn ich net push, is egal. Des bringt so wenig. Do kannst verzichten. Meine Meinung. Is net jedermanns Meinung, awwer is meine Meinung. Eins. Zwei, drei, vier. Sind Sie soweit? Halladrio, das macht mich froh. Ich muss aufs Klo. Bei Ingis is eh Schluss, weiter kommt man nicht. Weil? Nenne mir einen Grund für diese Aussage. Neue Welt und absichtlich so schwer macht. Find ich persönlich net. Also ich sag mol so, bei Ingenieure is bei mir net Schluss. Das seh ich anders. Mache mer den ohne Traktorhof? Gut, ich hatte seit Release 792 Stunden und hat weder Investoren noch konnte ich eine Weltausstellung bauen. Oh. Okay. Ich muss ja ganz ehrlich zugeben, ich hab aktuell keine Ahnung wie viele Stunden. Geschwind warten. Spiele Anno. Ja, knapp 1200. Und sieht man da irgendwie, wie viel errichtete Gebäude, höchste Einwohnerzahl? Nö. Egal. Also ich glaub, Ausstellungen schon bestimmt 20, 30, irgendwie so was. Einige Felder könnten helfen. Also schon einiges. Okay. Wieso lässt es bei einigen zu und bei anderen nicht? Es kommt drauf an, wo dein Problem ist. Viele sagen ja einfach, nach Ingenieuren wird's so kompliziert, dass keiner mehr schnallt. Gibt's. Versteh ich nur nicht ganz. Ehrlich zum sei. So, Schnapskartoffel. Blaupause aus. Also, die Probleme sind mir neu. Ehrlich gesagt. Items helfen sehr. Definitiv. Was bringt nochmal Traktor mal vier? Das heißt, mir haben schon acht. Das heißt, mir haben acht. Oh, das kannt geh. Weil Items gehen immer. Items gehen zu jeder Zeit. Von Beginn des Spiels. Ja, Imbisse kriegst ja mit Handwerkern. Schnaps. Brennerei. Naja, das is ja die Wirtschaft alle 60 Minuten vom Spiel geendet wird. Kann ich so leider net bestätigen. Tut mir leid. Kann ma halt Ethanol mache. Ethanol und zusätzlichen Rum. Noch mehr Rum. Es tut mir leid, ich hab sowas noch nie gehört. Mittlerweile kenn ich schon a kleine Anzahl an Spielern. Das Problem is mir komplett neu. Kann durchaus sein. Aber in meinem Spielstil stört's mich net. Definitiv net. Ich kann mich da anscheinend anpassen. Oder bis jetzt is mir das noch nie aufgefallen. Kein Platz mehr frei. Natürlich, wenn man dann auf perfekte Rekordbaujagd geht, dann is das vielleicht ein Problem. Aber da bin ich net. Wir kümmern uns hier um alles. So, zurück zu meinem Thema. Ich würd jetzt eigentlich nur kurz nachschauen. Schnaps. Dem. Mit dem, mit dem. Sind wir bei 430 Prozent, wenn's ganz gut läuft. Ich könnte dich zum Weinen bringen, wie ein kleines Kind. Mir gelangen, ich sag mal, acht Schnapsbrennereien. Müsste ich das dann nochmal entfernen. Ist ja kein Problem. Es produziert ja eigentlich nix. Glaub ich, oder? Na. Es kann nix transportiert werden. Alle Lager sind voll. Doch, Minus? Okay, dann glaub ich, verstehn wir uns grad falsch. Also wenn du grad das meinst, was ich da grad bau, dann, das steht alles. Das ist alles im Stillstand. Viele Waren in der Speicherstadt tauschen, das stimmt. Speicherstadt ist ein sehr starkes Mittel. Definitiv. Ja. Ich sehe das, ja. Es gibt keine Produktion von den Waren. Wieso Minusproduktion? Es bedeutet einfach null Produktion. Was für Insel kauft man der? Ich sag jetzt do koa Minusproduktion, ich sag do Nullproduktion, ja. Und das mit meinen Gelehrten gemacht. Man kann mit Speicherstadt sehr viel erreichen. Definitiv. Weberei gibt's da. Weberei. Gibt's Poncho Melonen und nochmal Poncho. Zusatzwaren, die kein Mensch braucht. Wie viel Produktion war das? Bei 45 sind das 145 Ponchos, 54 Melonen. Ja gut, Produktion von 300 Arbeitskleidung. Die werde ich nie erreichen. Was wollen wir denn haben insgesamt? Ja, da so 50 Tonnen wahrscheinlich, was wir mal benötigen. Ja, da kurz abrechnet. Sind's 20 und 8. 20 Ponchos. Auch kein Mensch. Dann machen wir da acht Schnapsbrennereien. Zwei. Muss bei mir die nächste Telefoninsel bauen, wenn ich wieder zu Hause bin. Da hast du mein Mitleid. Ich muss ja ganz ehrlich sagen, von Rekordbau bin ich weg. Sowas von weg. Weil mir das ganze Thema den Spielspaß Die Bedingungen sind schlecht. genommen hat. Und das war nicht so von Vorteil. So, das kommt auch nochmal weg. Weil wenn man mir da acht davon Ihre Zeit nicht wert, was? besitzen. Acht davon. Aber braucht man so viele Telefone? Gelehrten lohnen sich doch eigentlich nimmer. Außer zum Forschen natürlich. Ich hab jetzt do 8 mit maximaler Produktion. So, dann des, dann stellen mer Ethanol zusätzlich her. Und nemmen noch an Ferras. Genau. Nur bei 480. Dann hammer bei 76 Schnaps. Das gelangt wahrscheinlich für sämtliche Inseln. 76. Rekordbau mag ich nicht, ich bin auf Vollversorgung. Ich bin so auf dem Trip, mal schauen, was Save Game so hergibt. Je nachdem. Egal, wie viel. Und die Exploits und so weiter und so fort, die sogenannten Cheats, wie auch immer, gewollte Features, keine Ahnung, vermeide ich weitestgehend. Weil ich da einfach kein Fan nicht davon bin. Ich weiß nicht warum, aber ich bin da nicht so begeistert davon. Und vor allem die Sach mit der Speicherstadt, mit den Aufwerten und so weiter und so fort. Spätestens ab dem Punkt bin ich raus. Maximale Einwohner waren bei mir 1 Million. Ja, bei mir 500.000. Eine halbe Million. Bin zufrieden. Also für mich reicht es. Sozusagen. Lagerhaus. Ich sage ja nicht, dass du das machst, aber es ist als Gameplay. Es gibt leider Leute, die das schauen mögen. Also ich muss zugeben, ich hab heut im Nachmittag hab ich mir einen gesucht, der wo auch noch gestreamt hat, da ich nebenbei ein bissel auf der Couch entspannen kennt hab. Es is verdammt schwierig geworden, Streamer zum finden, die net auf die 100 Prozent perfekte Rekordbauweise von gewissen Rekordbauern aufbauen. Es is verdammt schwierig. Und das find ich so schad, weil das Spiel das net verdient hat. Das is das Schlimme. Das Lager ist voll. Kurz den Rechner auswerfen. Rechner. Ich brauche den Strom dann auch wieder. Hallo, Tati Lisa. Maybe. Ich hab da Handelskammern. Bla, bla, bla. Da. 2, 4, 6. 6 mal alle 2 Sekunden mit Strom. Alle 2 Sekunden, das sind 30 mal 6. Natürlich, natürlich. 180? Kann's sein? 180, das tät oas definitiv ausreichen. Wir haben zwei. Das passt aber nach wie vor. Brauchen mer allerdings Schnaps. Wie geht's? Na, wie geht's? Gut geht's, würd ich sagen. Da haben wir ein bissel was verschwendet. Aber das macht nix. Ich kann's natürlich da herbauen. Kann ich net. Also los geht's. Ich bring da wie viel außer? Ohne Items, mit Traktoren und Dünger aus. 2, 18. Brauch aber wesentlich mehr. Ich hab eigentlich net einmal einen Boost. Ich bring da genau 8. Das heißt, ich brauch 10 Plantagen plus Düngesilo bringt 100. 100 und Zusatzwaren. Das sind dann. Nutzen Sie es weise. Wahnsinn, dass mir der einmal Geld schenkt. Sind dann, wenn ich sag. Ich gestatte dir, mein Wort zu drucken und verlange nicht mal Lohn dafür. Und doch zögerst du. 500 % mal 1,3 sind 6,5 pro Ding. Das heißt, ich brauch ungefähr 10. Wenn net 11 Schnapsplantagen. Kartoffelhöfe. Ich mag keine Propagandaaufgabe. Ja, das kannst du veröffentlichen. Blind wie ein Maulwurf sind sie und genauso schmutzig. Die schlechten alten Tage sind zurück. Die Frage ist, brauch ich wirklich so viel? Es sind 10.000 Bauern, ja, aktuelle Gesamtbevölkerung von 3.000 Bauern. Gut, aber 10.000 könnten schon sein. Jetzt haben wir bei 50 Tonnen. Wie viel produziert denn eine Schnapsbrennerei bei mir? Bis dass ich da hinterkomm mit dem Palast, vergeht sowieso einiges an Zeit. Das heißt, ich kann den Bonus schon mal nicht einrechnen. Dann rechnen wir einfach einmal. Strom wird gestellt. Durch den Braumeister Bill gestellt. Aufstandsgefahr und 100 %. Die Frage ist, ich glaub, ich werd Strom hielegen. Das heißt, wir haben eine Grundproduktivität von 200 plus 220. Ist gleich 420 ohne den Boost vom Arbeitsministerium. Das heißt 4,2. Das Ganze mal 8 sind 33,6. Das Ganze mal 2 sind 67. 67. 7 durch 6,5. Mit Düngemittel sind 11. Ohne Düngemittel sind's vier. Durch vier, weil boosten du ich ja net. Sind 16 Schnapsding-Fabriken. Gut, ich krieg ja Kartoffeln von der neuen Welt aa wieder. Also bauen ma einfach mol 10. Wir wollen alle einen Anteil haben. Was ist falsch daran? Sofort, ja. Das Lager ist voll. So, dann da. Dann hab ich drei von 10. Dann kommt da noch eine her. Die kann vorerst weg. Das ist dann Nummer 4. Also, mir haben jetzt fünf. So. Ich würd jetzt mal e kurze Pause einlegen, sagt Tati. Brauch ich kurz. Komm gleich wieder. Die Menschen lassen sie hochleben. Die Waffenruhe wurde beendet. So. Ciao, mein Du. Ja. Mir haben jetzt fünf davon aktuell. Mir brauchen eigentlich mehr. Apropos mehr. Brauch was zum Trinken. Hallo? Mir brauchen noch ungefähr fünf bis sechs Kartoffelplantagen. Dann ist der Bereich da herum voll. Nur mal so zur Info. Aber dann haben wir eigentlich die komplette Schnapsproduktion für alle Inseln fertig. Weil wahrscheinlich brauch ich nicht einmal noch so viel. Das Gute war natürlich, wenn wir das alles über Direktbelieferung beliefern könnten. Machen wir das einmal weg. War natürlich schon von Vorteil. Machen wir das einmal da her. Da lassen wir eine Straße. Ich plane jetzt natürlich schon wieder so weit im Vorhinein. Ja. Das müsst nicht sein. Apropos, ich brauch Feuerwehr- und Polizeistation in dem Gebiet. Definitiv. Weil ohne wird's ein bissel schwierig. So, jetzt haben wir aktuell sechs Stück. Ich brauch noch vier. Ist schon wieder ein bissel übertrieben, was ich da bau. Aber nur ein bissel. So, Straßenverbindung. Dann haben wir da davon sieben. 8. 9 un dann kimmt Nummer 10. Un eigentlich brauch ich die gar net. So geht doch e Straßenverbindung net. Geht doch. So. Kann ma da noch e Lagerhaus fiere? Also, aktuelle Schnapsproduktion. Kartoffeln 20. Des warren 10. Des heißt, ich kann eigentlich alle ausbaue un verbrauch net emol so viel. Aber trotzdem 11 Tonnen Schnaps. Un mir sehen dann gleich mol, wie des Ganze e wenig so läuft. Ehrlich gesagt. Weil des müsst dann eigentlich perfekt so passen. Da is natürlich e kleiner Fehler, nenn ich's jetzt einfach mol, drin. Braucht ma eigentlich noch Getreide. Getreide werd ich wahrscheinlich da net emol noch baue. Jo. Könnt gehen. Des passt perfekt. Dann haben die ihre Versorgung. Wir brauchen mehr Erntehelfer. 2 zu 4. Eigentlich kannt ich fünf baue. Aber naja. Die Handelskammer baue ma im Blaupausemodus. Weil ich aktuell den Einfluss net verschwenden möchte. Un mir pausieren jetzt einfach mol e bissel. Nickerchen im Stroh. Weil ich glaub, des reicht aus. 10 kann ma fünf mache. Wecken Sie mich, wenn's weitergeht. Ich hatte schon befürchtet, dass die Maschinen mich ersetzen würden. Dann wird des nämlich eh schon schwierig. Mir kann allerdings gleich noch so Produktion baue. Für Lehm. Dann haben ma des aa. Ich überleg grad, ob ma da net noch mol so e Mischding machen. Mit Bauernarbeiter. So in dem Bereich. Wenn ma einfach noch mol so e Stadtgebiet bauen. Ich weiß ja grad aktuell net, wie viel des da dann bringt. Ich hab aktuell 639 Einwohner. Un des hätt ich aa e Rathaus baut, war's noch besser. Aber egal. Macht jetzt aktuell keinen Unterschied. Lagerhaus is voll, logisch. Weil die Lager wahrscheinlich aa dementsprechend steigen. Arbeitskraft is aktuell mehr als genug vorhanden. Einige Felder könnten helfen. So, Getreide hammer aa für unsere Getreidesilos. Das passt, das funktioniert. Da hammer dann Zink, Kupfer und Kohle, die mer dann aa aufpushen kennen. Und das Gebiet is sehr gut mit Feldern bestückt, weil stadtmäßig kann ma da sowieso auf dem Gebiet net viel bauen. Das passt dann. Dann sind die da versorgt. Mir kann ma eigentlich rein theoretisch Richtung Arbeiter schreiten. Erwarten neue Horizonte. Ich spekulier grad wirklich, ob ma da net einfach Stadt bauen sollten. Schlimm is das eigentlich. Soll ich von da mal ein bissel was rüberbringen? Aber ich hab halt keinerlei Schiffe. Welch höchst erfreulich. Als Kind wurde ich einmal von Hi. Traktorentest, Bau der Speicherstadt und die ersten Touristen. Also funktioniert jetzt aktuell alles so weit, so gut. Mir sollten da Zink und Kupfer machen. Dann kannt ich Dampfmotoren herstellen. Und mit den Dampfmotoren müsst ich dann Öl mit Strom und so weiter zu Dampfschiffe machen. Brauch ich allerdings dann auch wieder Stahl, Beton. Da ist nichts Seltsames an einer Person wie mir, die die Grenzen dessen erweitert, was wir zu wissen glauben. Ich kann mir nicht vorstellen, etwas anderes zu wollen. Für a Zink- und Kupfermine brauch ich zwei Messinghütten. Das heißt, Messing kann ich rüber transportieren. Allerdings net Kohle zusätzlich. Auf Ihren Befehl. Und Kohle brauch ich eigentlich für Motoren. Ich kann allerdings Stahl produzieren. Kann ich net. Ich kann nur die zwei Messinghütten bauen. Das Einzige war dann umtransportieren. Schwierig. Alles bereit. Bring mir erst einmal ein paar Baumaterialien. Holz definitiv net. Stahl und Fenster, würd ich sagen. Beziehungsweise Stahl und Ziegel. Ins Kap rüber. Weil da aktuell das Ganze seinen Lauf nimmt mit Stadtaufbau und so weiter und so fort. Das Schlimme is ja das. Ich sollt eigentlich en Pendlerkai bauen. Muss aber erscht bis do hiekommen, bis dass ich en Pendlerkai bauen kann. Weil dann kann ich da Arbeitskraft transferieren und kann auf der Insel Ding herstellen. Metzgereien hiestellen sozusagen. Kann allerdings auch so a kleine Insel nehmen, aber das is wurscht. Weil ich darf mir da meine Attraktivität und meine Zufriedenheit nicht zerstören. Das heißt, das muss woanders hin. Wenn du Schiffbau-Items kaufst, kannst du sparen. Und dann sparst du viel Baumaterialien. Ja, wird demnächst noch kommen. Ich weiß. Wenn man's drauf anlegt mit der Speicherstadt, kann man Schiffe zum Nulltarif bauen. Mit die Items. Mit der Speicherstadt geht das. Dann kost Schiff null. Also nur ein bissel Money. Sonst nix. Das Schlimme is ja das, eigentlich sollt ich die Stadt planen. Mit Rathäuser und so weiter und so fort. Mag ich allerdings grad net. Ich möcht jetzt do net a Rathaus-Layout irgendwie hizimmern. Scheißegal wer. Der Nicht-Angriffspakt wurde beendet. George Smith ist ausgelaufen. Bla, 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 bla. Scheint, ich habe es gut. Nun, das sollte. Unmöglich. Unmöglich. Aber ja, ich sehe, Sie haben. Für wen halten Sie sich? Schade. Unmöglich. Naja. Ja. So. Übrigens, nur zur Info. Egal, was ich in dem Spielstand bau, ob ich da auf persönliche Rekordjagd geh oder Sonstiges, es wird alles unter Voraussetzung Vollversorgung gehen. Wie es scheint, brauchen Sie mein Kapital. Ich brauch kein Kapital. So viel sei gesagt. Weil ich eigentlich alle Produktionen einmal bauen möcht. Es gibt so viele Produktionen, die ich noch nicht einmal gebaut hab. Das möcht ich ändern. So, schauen wir Rathaus-Layout drauf. Ist vielleicht nicht optimal, aber soll der Geiz. Muss ein Rathaus-Layout optimal sein? Ich denke, nein. Der hat dir einen Anteil geklaut. Ah, danke. Wunderliche Kleinstadt. Hast du nichts Wichtigeres zu... Wenn ich es selber machen könnte, würde ich nicht fragen. Finden und holen Sie Alpakas. Stimmt, in der Stadt. Wenn ich dran bin. Natürlich. Ich bin so stolz. Eine Strickerin. So, da war dann das nächste und dann kann man wirklich da so eine kleine Arbeiterinsel bauen. Weil dann hätt man zwei Rathäuser, die dann für Arbeiter wären. Da muss ich schauen, da kann's sein, dass Produktion hinkommt. Ich muss mal versuchen, wie ich klarkomm. Wo ich Produktion hinbau und so weiter und so fort. Bin mir da selber noch sehr unschlüssig. Wie da wird wahrscheinlich noch Produktion herkommen. Problem ist halt dann da auch mit der Straßenverbindung von Strom und so weiter. Weil ich glaub, Strom nicht so weit geht. Beziehungsweise schon so weit geht, aber nur mit der Hilfe vom Palast. Der Palast muss erst einmal bis da hingehen. Allerdings möcht ich trotz alledem mein Rathaus. Ihr Schiff ist von der Überfahrt zurückgekehrt. Mein Layout fürs Rathaus so mit einplanen. Die Menschen lassen Sie hochleben. Ein neuer Auftrag? Dass des möglich wäre. So, Fenster müssen mer dann herstellen. Deswegen bau ich jetzt einfach mol e Layout drauf, das wo einigermaßen gute Abdeckung hat. Der Rest is mir relativ latte. Man muss nicht. Oder? Mit der Speicherstadt eigentlich nein. Ja, okay, das is e anderes Problem. Dann muss ma eigentlich fast, ja. Dann ja. Denk an Bar und so weiter bei der Planung. Guter Einwand. Die Waffenruhe wurde beendet. Bin noch net so weit. Ich hab noch nix. Ich hab noch nix freigeschalt. Hier, helft euch selbst, Boss. Ein Geschenk. Aber net do. Was war da, wenn ich do e bissel anders bau? Dass ma do vielleicht wieder e bissel zurückkommen. Auf mei Layout. Weil do, ich muss ja ganz ehrlich sagen, do gefällt's mir fast perfekt. Do haben ma sehr gute Abdeckung. Das Einzige is do e bissel, haben ma e bissel Verluste, das is aber in Ordnung. Wie gesagt, das Einzige is jetzt do noch. Is aber auch so in einem knappen Bereich. Dass das sogar funktionieren würde. Nur do halt leider net. Do geht's sich auch net aus. Und do darf sogar noch eins hergehen. Und wieso? Also im Großen und Ganzen, das do kann ma ja sowieso net so lassen, sehr wahrscheinlich, weil do Gelehrte hinkommen. Das heißt, das wird sich sowieso noch mal ändern. Aber das do unten können ma sehr wahrscheinlich so lassen. Das Schlimme is ja wirklich, ich kann's ja eigentlich net planen, mei Stadt. Weil ich gewisse Gebäude nicht zur Verfügung habe. Wie Kaufhaus, Einrichtungshaus, Was gibt's noch? Einkaufspassage. Oder wie auch immer, keine Ahnung. Die hab ich net. Ich hab keine Bars, kein, na? Eiffelturm. Also eigentlich hab ich noch nix zum Plane. Ich weiß, dass do irgendwo mei Palast hiekommt. Und ich weiß, dass ich eigentlich erst langsam aufbauen muss. Und zwar eigentlich aa irgendwo do in dem Bereich mit Arbeitern und dann langsam Richtung Investoren. Ich durchbreche den Kreislauf der Armut. So, und jetzt gibst mir du noch den Anteil. Ja, wurscht. Weg. Oh, der hat schon zwo. Das ist schlecht. Holen Sie das Geschenk. Sie haben uns aus der Gosse geholt. Ein Opfer meiner eigenen. Erretten Sie mich aus dieser quälenden Ratlosigkeit. So. Ich hab Hammelbeene haben wir bereits. Das ist Wahnsinn. Nur Bäcker. Aber wie gesagt, das läuft eigentlich. Ich kann natürlich jetzt aa do weitermachen. Alles freischalten. Dann kann man planen. Aber ich dät ganz ehrlich sagen, do machen wir uns morgen Gedanken. Weil morgen stream ich dann wieder aa noch. Morgen ist ja Karfreitag. Wann genau, weiß ich leider noch net. Aber morgen werden wir dann weitermachen. Und wie gesagt, die ganzen Story-Elemente werd ich offscreen machen. Wenn ich einfach nach der Arbeit oder so was, wenn ich mal ganz kurz so e Stund oder zwo Zeit hab, dann mach ich das kurz. Und so weiter und so fort. Mach ich dann aa in Enbesa so und in der Arktis. Werd ich beide Story-Elemente machen, wie es dann passt für mich. Irgendwann mal. Egal wann. Ja. Mit dem Layout bin ich erstmal zufrieden. Wie gesagt, ich weiß net, wie groß mei Stadt in dem Bereich wird. Ich hab noch keine Ahnung. Kann sein, dass groß wird. Kann sein, dass net so groß wird. Ich glaub allerdings, ehrlich zum sei, dass der Bereich doch sehr drauf geht mit Stadt. Und so ein Ziel von einer Million find ich jetzt net schlecht. Das ist vielleicht sogar ein machbares Ziel, sogar mit KI. Vielleicht schafft man dann wirklich so 1 Million Einwohner mit Vollversorgung. War einmal ein Ziel, das wo sich angehen könnte. Ja. Haben Sie einen Moment? Aber wie gesagt, da machen wir uns dann morgen wieder Gedanken über das Ganze, wie wir da weitermachen. Und Hast du nie Dinge in Frage gestellt? Wer zum Teufel ist so borniert? Heit speichert ma mal. Gehen wir zurück und lassen wir's für heit gut sein. Mal kurz um. Schauen wir mal kurz eine. Okay. Haben wir noch irgendwem? Genügend. Aber da such ich jetzt keinen aus. Zum Raiden. Gut. Dann bedank ich mich auf alle Fälle bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Und wie gesagt, morgen gibt's dann mehr. Ich will da nochmal schauen. Ich weiß noch net wann. Ich kann's ganz ehrlich noch net sagen. Das wird sich noch auszustellen. Vielleicht Vormittag, vielleicht Nachmittag, je nachdem, wie ich Zeit hab. Ich muss noch meine Eltern besuchen und dann schauen wir mal weiter. Und meine Verlobte möcht natürlich auch ein bissel Aufmerksamkeit, von dem her nicht ganz so easy. Aber morgen geht's auf alle Fälle weiter mit Anno. Ich möcht ein bissel vorankommen und vielleicht auch mal die Hacienda ein bissel probieren. Und ja, wir werden es sehen. Auf alle Fälle wünsche ich noch eine wunderschöne Nacht oder einen wunderschönen Abend, je nachdem. Und ja, wir sehen uns dann hoffentlich morgen. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski.